Hab ich widder z'wenig Nachrichten umeinander geguckt. Fix, Letten! In eiere Nachrichten, net in die Fernsehnachrichten oder sonst irgendwo. Geht do schon was? Geht do was? Um was geht, hab ich gefragt? So, jetzt wart einmal, jetzt wartet einmal. Momental, Momental, mir sind, ja, do kommt schon was. Hab's schon gesehen, so, das machen mer aber heit zu, weil sonst krieg ich ein Schlagerl. Das mein ich, machen mer aa zu. Und überhaupt und sowieso, Moment, was brauchen mer? Mir brauchen den do. Cheeseburger, wie geht's da so? K Bullshit-Antwort, lol. Bullshit-Antwort, okay. Flo, merci, do sag ich schon gar nix mehr. Erst einmal hab ich. Zweitens, mir geht's gut. Sag's euch, wie's ist. Ich hab den ganzen Tag gewerkelt wie ein Behinderter. Am Sonntag kommt der Kruzifix. Am Sonntag kommt der Kruzifix. Der Mindmaker war das, glaub ich. Habe die Ehre, bin heute auch wieder am Start, Mister Mindmaker, habe die Ehre. Ja, ich weiß, ich war am Montag auch schon da, weil's so schön. Nein, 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 nein. Hashtag nix. Hashtag nix da. Warum das jetzt net angezeigt worden ist, weiß ich net. Ich muss dem Flo noch antworten. Dann hab ich Bumsuff mal wieder auspackelt und hab mir da einmal überlegt, was man da eigentlich noch besser machen kann. Ich werd nur angeschrien. Ich werd nur angeschrien. Wer war denn jetzt das wieder? Ich seh's ja net. Moment. Ich tu so, als tät ich nachschauen, aber schau eigentlich gar net nach. Ha? Jetzt wart einmal. Irgendwo, wo ist denn das gute alte? Ja, Leit, chillt's eich in die Kniescheiben, ist schon gut jetzt. Herr Jodl, vergelt's Gott. Mike, merci. Herr Achatz, wer ist denn das alles? Snus Benny, habe die Ehre. Wer war da? Servus Burger, meld mi a wieder zum Dienst. Griaß aus'm Landkreis Cham. Also ich wunder mich allweil, warum die Donations net angezeigt werden. Ihr macht es einfach kaputt. Ich seh da, dass da ungefähr acht noch ausstehen. Löwe. Servus, ich versuch's nochmal zum Triggern. Es geht ja net, ich weiß auch net. Merci, Alter. Merci. Bitte heit net so eskalieren wie am Montag. Bitte net. Bitte. Mike. Endlich wieder Burgertime. Auf einen geilen Abend mit dir. Wo is eigentlich der Gilbert? Wer war denn der Gilbert gleich wieder? Bitte an Baby 1 und Baby 2, Hashtag geldgeiler Wichser. Baby 1, Baby 2, Pussy aufs Nussi. Leute, ich versuch eure Donations zum Triggern. Ihr werft mit 25 Euro an. Bitte hört's auf. Please stop it. Please, please. Please stop it. Hab ich dir, ein kleiner Tipp. Mach die Donation Sounds leise. Warum sind die so laut? Die hab ich eigentlich schon runnergedreht. Jetzt kommt, möchtest du mich verarschen, oder? Servus Burger, meld mi a wieder zum Dienst. Es wird einfach net angezeigt. Ich weiß net warum. Landkreis Cham. Ich weiß net, warum's net angezeigt wird. Es tut mir so leid. Herr Achatz, merci für deine 2,50. Habe die Ehre, Burger, was? Hast schon gesehen, dass du jetzt in der Zeitung bist? Viele Grüße aus dem Landkreis Regen. Das freut mich. Stimmt, ich war heit in der Zeitung. Ich weiß nicht. Das war jetzt aber jemand anderer. Nein, das war der Mike seiner, ist gegangen. Ja, ist gut, Leute. Chill. Aber ich kann das net 100 Mal retriggern, weil wir noch 3 Stunden da hocken. Bitte an Baby 1. Baby, merci. Ja, Leute, ist gut jetzt. Hashtag geldgeiler Wichser. Habe die Ehre. Merci, bitte. Bitte. Es wird net angezeigt. Vielleicht ist es gar net schlecht, dass es net angezeigt wird. Was? Das haben wir doch gerade schon gehabt. Ich mach den Ton aus. So, jetzt, habe die Ehre. Ich bin's, der Birger. Schnauze jetzt mit fucking Donations. Das kann net so weitergehen wie am Montag und in die letzten 8 Mal. Hansel. Merci. Wer war da anders? Seiching, hab ich dir, kleiner Tipp, mal, merci, hab ich gesehen. Leute, tut mir leid, wenn ich jemanden übersehen hab, jetzt chillt's eure Kniescheiben, weil das ist nimmer Normales da. Ganz ehrlich, nach dem Montag, das braucht es nicht. Eine Ruhe ist jetzt, bittschön. Ich möcht heit gerne mal bitte einfach in Ruhe ein ruhiges Spiel spielen. Ich darf einfach nicht. Hahaha, net eskalieren, des konns der öwei no vor. Ja, Gasepp! Glückwunsch zum Zeitungsartikel. Dankeschön! Grinsender Smiley, und ja, i bin öwei no bei de Preißen. Ja, mein Beileid, merci wieder. Sag mal, was ist denn eigentlich Hausbrau, dass nur noch mit 20 umeinander geworfen wird? Warum? Warum? Ja, gelangt der 10, hat der 10er nimmer gelangt? Nein, der hat nimmer gelangt, weil ist ja wurscht, haben wir's ja. Scheiße am Aussehen. Corona was? Egal, Alter. Kurzarbeit wo? Egal, Alter. Da, nimm, weil ich brauch's nicht, ich versauf's bloß. 1000 Bier! Entschuldigen Sie meine Verspätung. Ja, das is okay, das is okay. Brudi, das is okay. Leit, jetzt kriegst mir erst mal en Haufe eini. Jetzt is einmal Ruh. Habe die Ehre an Facebook erst einmal, da, der Fachler zum Beispiel. Habe die Ehre an den Herrn Raab zum Beispiel, der benannt. Ich wünsch euch einen schönen Stream heute Abend. Den wünsch ich mir auch, um ehrlich zu sein. Aber noch haben wir nicht viel gehört davon, weil die Leute, weiß ich nicht, schon wieder am Eskalieren sind. Merci. Habe die Ehre an den Lucky, an den Pickle Rick, an den MyMike, an die Currywurst, an den Fittel Gaming, an den Franzi YouTube, an den Herrn Jakob, an den Herrn Seigwald, was ich mein gleich komplett, was ich mein gleich komplett abdrehen. Was komplett abdrehen dun wir nicht. Kein Mensch dreht irgendwas ab. Ich dreh ab. Sprengi, habe die Ehre, Herr Raab, Herr Jakob, Herr Ulz, Herr Luca, Herr Aeroflex, Aeroflex. Warte, wie soll ich denn das lesen, Alter? Wie soll ich denn, so schnell kann doch keiner lesen, Alter. Habe die Ehre an den Abgequält, an den Mut, an den Gaming Ubi, an den dieses Geilzefix, an den Herrn Pickle Rick, den haben wir schon gehabt, an den Christoph TDA, an den Herrn Kulze, an den Gaming Ubix, den haben wir, glaub ich, auch schon gehabt, an die Löwenfront, an den Herrn Peter Wolf, an den Herrn Maximilian, an den Tom Thompson, an den Stefan Löbel, an den Namis, an den Schröter, an den Tiger, an den Funk 13, an den Steini, an den Schüssel, an den Weininger. Atmen, Moment. Amazon Sauerstoffzelt bestellen! Nice! Mumu Sepp! Entschuldigung, Mumu Sepp, danke, merci dir. Hab ich dir Chris, was? Chris aus Bayern, du geile Sau. Da hab ich mir fast gedacht, du. Ein anderer versteht mich nicht, Alter. Ein anderer versteht mich nicht. So, jetzt chill einmal. Ich möcht immer nur em Flo sei Nachricht beantworten. So. Gut geht's mir. Sag ich euch, wie es is. Heut haben wir viel gewerkt. Kruzifix is fertig. Sonntag. 13 Uhr, 13:30 Uhr. Ja? Wunderbar, wundervoll. Ah, good old Kruzifix. Das zweite des Jahr. Das is eh schon nix. Das is ja nix. Was haben wir eigentlich da das ganze Jahr? Kruzifix, Alter. Aber es is das längste, was ich jemals gemacht hab. So viel mal dazu. Und es is der Full Retard Mode ausgebrochen. Sag ich auch gleich dazu. Hansel, stop it! MK2 Ian, haut dritt, was? Bin auch wieder am Start, aber heute mit Jonas und zwei Shishas, leider ohne Herrn Gottlieb. Herr Gottlieb, der geht mir zu oft ab, der Gottlieb Sepp, das sag dir ich. Stolzer Löwe, eskalieren, wie immer halt. Und Grüße an die ganze Community. Herr Stolzer Löwe, merci, gleich fünfmal und überhaupt sowieso. Wir waren jetzt der Rest. Herr Bayer, was? I want a Babykuh. Servus, wie geht's dir, Bierleck? Mir geht's gut. Dann, das is mal das Erste. Das Zweite, dann hab ich Bumsuff ausbackelt. Was is Bumsuff, Alter? Manche Leute von euch wissen vielleicht nicht, was Bumsuff is. Bumsuff, ich bin zu behindert zum Schmatzen. Bumsuff is meine Trinkspiel-App. Die is leider Gottes, was heißt leider Gottes? Momentan is es mir nur wurscht. Momentan gibt's es nur für Android im Google Play Store. Flo! Halbwegs. JEZ is, glaub ich, ein guter Zeitpunkt zu fragen. Ich sag's euch, was is, die hat sich die Steuerberaterin schon, wo es so abgeht, haha. Eine berechtigte Frage, ja. Die hat sich mächtig ins Zeug gelegt, um dahinter zu kommen, was ich da eigentlich tue. Aber ja, sie versteht. Oder ich hör auf mit die 20er jetzt. Fix letten, Alter. Merci. Bussi aufs Nussi. So, Bumsuff Trinkspiel-App für Android kostet nix. Ja? Hab ich heut einmal wieder auspackt, hab mir überlegt, was kann man da so besser machen. So, könnte sein, könnte, ich weiß noch nicht wie, dass das eventuell mal auf, ich darf halt auch nix erzählen, nein, nicht du. Nein, Alter, Buttergolem ab vom Hof. Meld mich, Grüße aus dem schönen Waldschau, das glaub ich dir nicht, Alter. Kann nicht echt, die Seite hat keinen Euro. Und kein PayPal-Konto auch nicht. So, wer war denn das jetzt wieder? Schon ein Plan für einen neuen Merch? Ja, tatsächlich ja. Zwei Pläne sogar. Einen bis Weihnachten und einen an Weihnachten. Da gibt's dasselbe Special wie letztes Mal, das zeichnet man im Stream, das wird super. Und diesmal in Farbe. Nice! So, dann, jetzt pass Obacht. Was tun wir mit dem Bumsuff? Es kommt eventuell für Apple. Ja? Wahrscheinlich sogar umsonst. Auch wenn mich der Apple Store was kostet. Dafür nehm ich mir her. Ich möcht dir was erzählen, Alter. Feuerwehr Janrol, servus von die Labertaler Halbeschwaber. Der hat sich alle rückwärts schwaben, weil sonst was ich. So. Eventuell überlege ich mir etwas, um eine Art DLC einzubauen. Okay? Wer ist das wieder? Das war der Herr Kulzer. Warte, ich versuch's zum Retriggern. Nein, nein, nein. Batman! Wer weiß, was Batman auf Schwedisch heißt? Ich weiß. Nämlich Lederlappen. Ja, ob du's glaubst oder nicht. So, haben wir heut schon wieder was gelernt. Birger, Stundenlohn 1000 Euro. Ja, nicht ganz. Merci für den Fünfer, Babykuh. Schöni Babykuh. So, nun darf ich jetzt mal was verzählen, das war echt voll super. Das war echt spitzenmäßig. Mister Wake, Finanzamt, wie viel Geld kriegst denn du im Stream? Birger, ja. Jetzt hört's bitte auf mit dem Geld. Es geht immer nur um Geld. Ich mag net, dass es um Geld geht. Und noch dazu verzeih ich halt grad was, wo's um Geld geht. Und das passt mir net. Ja, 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 ja. Ja. Merci dir. Merci, Leit. Jetzt lasst's mir einmal was verzeihen. Lasst's mir einmal was verzeihen. So. Ich bin ein Rasensprenger. Ja, jetzt muss ich dann wirklich, ich muss jetzt dann irgendwann diese Donation-Plattform wechseln, weil nix mehr angezeigt wird. Das ist so lächerlich, Streamlabs, ganz ehrlich, ich weiß nicht, was du denkst dabei. Die Hälfte von die Donations wird angezeigt, die andere Hälfte nicht. So was scheiß geistig Behindertes, da krieg ich so einen Hass. Da krieg ich so einen Hass! Herr Grotzer, vergelt's Gott für den Zwickel. Ich hab mir neien ersten Stream angeschaut, Alter, das ist wie Tag und Nacht. Was? Ich hab mir neien den, ach so. Das freut mich sehr. Jetzt weiß ich, was du meinst, Alter. Jetzt weiß ich, was du meinst. Merci, das freut mich sehr. So. So, ich les jetzt nix mehr vor. Donation Sounds werden jetzt ausgemacht, es ist 10 nach. Merci, Leit. Nee, hört's auf jetzt. Ich möcht was erzählen. Außerdem müssen wir unsern scheiß Heim noch herrichten, ja? Vorher brauchen wir das Bauen nicht anfangen. Da ruft wieder der Bauschutzseppo, Ding, Bing, Bing, 555 Nase, Bauschutzseppo, Mapparillo. Ich versteh die Frage nicht. So, Brennerbauer, merci dir. Hab ich dritt angesagt, die Arschkart, spui, was, spui wer von einem ins Viech. Gleich. So, Herr Wagner, wenn du mir noch fünfmal sagst, fang das Spiel an, dann fang ich fünfmal das Spiel nicht an. Das ist, ich mach hier die Regeln! So, eventuell wird's einen kleinen DLC geben. Ja, den man für einen Zwickel 50 dann kaufen kann, um die Apple-Scheiße zum kompensieren. Dankeschön. So, jetzt halt, wir brauchen Bauhelm. Helm! Ja, haben wir letztes Mal schon festgestellt, es funktioniert so nicht. Außerdem ist er ein bisschen transparent. Jetzt mir gern Obacht. Wie hat das letztes Mal geheißen? Wie haben wir letztes Mal gesagt? Birger Saline oder irgend sowas, oder? Nein, Birger Alpine. Jetzt mir gern auf. Da backelt man mir das Panzertape aus, weil ohne scheiß Panzertape, Alter. Oh, hier. Haushalt ohne Panzertape ist einfach nur, es ist nur ein Haus ohne Halt. Das macht gar keinen Sinn, nein. Ungewollt. Jetzt pass auf. Jetzt pass auf, Obacht. Jetzt packen wir mir den Helm da. Und dann bicken wir mir erst einmal den da um. Den bicken wir jetzt erst einmal straight da um, damit da nichts passieren kann. Ja? So, jetzt pass auf. Dann hab ich da super, super fancy. Super fancy, pass auf. Super fancy Accessoires gekriegt. Nämlich hat mich Spreadshirt endlich, endlich nach gefühlt 8 Jahren, ja, nicht nach gefühlt 8 Jahren, sondern nach 8 Jahren, darauf hingewiesen, dass es jetzt finally fucking Aufkleber gibt. Es gibt fucking Aufkleber endlich. Ja? Die han leider Gottes, und das werde ich nicht mehr nach außen kommunizieren, außer in die Streams, die han ein bissel teuer, was mir gar nicht passt. Ja? Kein Mensch gibt 3 Euro für so einen Aufkleber aus. Hab ich einer auch gesagt. Ich sag's euch, wie es ist, hab ich einer gesagt, hab ich einer geschrieben, die, wenn jetzt da ein 50er oder 1 Euro billiger wären, dann sag ich, ja, ja, mit vielem guten Willen, ja. Aber so, Alter, bist du deppert? Da kaufst du lieber T-Shirt, hast 100 Mal mehr davon. So, jetzt pass auf, Obacht. Jetzt bicken wir mir einen da, jetzt mir gern auf. Alter, das ist wieder so fancy. Schau dir die fancy Scheiße an. Gib dir die fancy Scheiße, den packen wir jetzt da auf. Schön. Packen wir da auf. Jawohl. Jawohl, Alter. Ich mein, um Kurven kleben ist auch ein bissel Scheißel. Ist ein wenig Scheiße, ne? Ja, ist ein wenig Scheiße, aber das passt schon. Schau dir mal an. Alter, beste Helm, Alter! Beste Leben, Alter! Sicherheit geht vor! Und dann haben wir die Babykuh noch. Schau hin, Babykuh haben wir auch. Zur Qualität von die Aufkleber, was mich gefreut ist, sie schneiden's aus. Das finde ich ziemlich cool. Ja, das ist wahrscheinlich auch der Grund, warum die so teuer sind. Meines Erachtens braucht's das eigentlich nicht, dass man die, weiß ich nicht, ausschneiden muss. Wenn's dann 2 Euro billiger wären, das wär toll. Das wär eine tolle Sache. Da schau dir den Helm, Alter. Hey, wenn das nicht der beste Brudi-Helm auf Welt ist, dann weiß ich's auch nicht. Schau dir das an. Schau dir das an. Und was haben wir noch? Ein Babypanda. Don't zerwergel der Babypanda. Weil einige von euch da gerade im Chat schreiben, mach einen Aluhut dra. Herr Scheiringer, warum, Mann? Stop it! Wenn du sagst, wir müssen mit 20 auf. Merci, Alter, was soll ich denn sagen? Merci, Alter. Hört's halt jetzt bitte schön auf, bitte, please. Please stop it. Please. Please. Merci widder. Und na, hert's net auf eam. Dankeschön. Der Seiching hat was geschrieben. Der Merch unterm Jahr ist das, was ich da vorgeschlagen hab im Discord. Was, was, was? Ich weiß nicht mehr genau, was das war. Ein Senfglasl war's net. So, der Lucky mit einem Fünfer, merci. Thrillweil, lecker Leberkäse mit Mayonnaise. Das hat die 5 Euro gekostet, die Aussage. Howdy. So, Leute schreiben, dass ich da einen Aluhut draus machen soll. Du musst wissen, da ist innen drin, ist der aus Alu. Ja, das ist wichtig. Wichtiges Detail. So, wie hat jetzt das, wie haben wir gesagt? Birger Alpine. Birger Alpine, das ist ein guter. Das ist ein guter. Pass auf, pass auf. Schreib mir ihm, das schreib mir ihm auf. Ich hab extra einen Ultramarker geholt. Ja, der ist Ultra wieder. Ja, der ist so Ultra. Da ist der Helm gleich 20 Prozent mehr Ultra. So, jetzt pass auf. Birger Alpine hat's geheißen, oder? Birger Alpine? Das ist Birger Alpine? Ich hab keine Ahnung. Captain Schleckerhöschen. Ich hab letztes Mal schon gelacht wahrscheinlich. Hey, Facharbeiter, richtig, Alter. Fachkraft, ja? Fachkraft von Welt. Birger Alpine, wie hat's geheißen? Jetzt sagt's es mir halt. Schreibt's in der Latte einen Scheißdreck da in den Scheiß-Chat rein, sondern wie das Ding geheißen hat. So, also, Depp von Dosen. Ja, Depp von Dosen nicht. Birger Alpine, das ist gut, ja, passt. Dann nehmen wir Birger Alpine, pass auf. So, Birger Alpine. Alter, gib dir! Moment. Hashtag. Hab ich grad gelesen. Flachkraft. Flachkraft. Die Flachkraft ist die beste Kraft, wo gibt in Welt. So, wir haben optimal vorbereitet, Kinder. Jetzt ist auch der Blödsinn vorbei. Da tun wir einmal kräftig tröten. Aber der Helm ist ja noch nicht fertig, weil, Obacht, müssen wir uns in die Kopfhörer noch anipicken. Ja? Du, das hilft uns alles nix. Da müssen wir schon richtig rum aufsetzen. So. Die müssen wir jetzt so da reinklauben. Dann nehmen wir das gute Stück. So, ist das drucker da? Ja. Das schaut doch gut aus. Schau dir den Helm an, Alter! Das ist der krasseste Pro-Gamer-Helm, Alter. Da kann ich, weiß ich nicht, da kann ich ein Käpfel von der Treppe machen, da fällt dir gar nix. Brudi! Jetzt pass auf. So, jetzt mir gehen auf. Jetzt müssen wir die Kopfhörer da noch festpicken, weil sonst ist das ein Scheißdreck. Das ist alles nix. Jetzt mir gehen auf. Da machen wir jetzt so. Oh, oh, nicht, dass wir da die Babykuh penetrieren. Das ist nix. Also, allgemein ist Babykuh penetrieren nur dann was, wenn du der Schnitzel machst. Ja, da kannst du mal in die Babykuh einipenetrieren. Ansonsten, wenn dir dein Onkel irgendwelche Geschichten vom Babykuh penetrieren erzählt hat, dann waren das keine guten Geschichten, Kinder. Keine guten Geschichten. Nein. Nein. So, jetzt pass mal, Obacht. So, da, halt. Wackelt, hat Luft. Okay. So, und dann machen wir noch den da. So! Jawohl, Alter! Jetzt kann der Gsafener auch noch daherkommen und kann mir seine Schwurbelgeschichten um die Ohrwaschel hauen, da fehlt mir gar nix! So, wo hab ich das jetzt? Alter, ich bin so geistig behindert, jetzt hab ich zweimal dieselbe Seite festgeklebt. Lol. Lol, Alter. Lol, Alter. Gib dir den Typen, Alter. Was muss ich überhaupt festkleben? Die linke oder die rechte Seite? Die rechte Seite. Kruzifix, Alter, da fallt's vom Boar weg. Brudi, da fallt's vom Boar weg. Das sag dir ich. So. Oh, Babypanda überkleben. Ah ja, ein bissel. So, ja. Ah, nein. Was ist denn? Nein, jetzt halt, halt. Ah, meine Haare. Ah! Nein, den hab ich ihm zu kurz. Nein, den hab ich ihm zu kurz gemacht. Entschuldigung. Entschuldigung. Müssen wir nochmal. Müssen wir nochmal. Tut mir leid, Kinder. Ich hab gesagt, wir machen einen gemütlichen Stream. Ohne Helm mach ich hier gar nichts. Hä? Ohne Helm mach ich hier gar nichts. Hashtag Kurzarbeit. Warte mal. So. Ah, das schaut doch gut aus. Schau sie ihm an. Schau sie ihm an. Hey, Alter, der ist brutal. Alter. Alter Falter, hier geht ganz anders. Gib dir den, Alter. Gib dir den. Soll ich es so sagen? Nice. So, fangen wir an. Was ist das Leben ohne komplette Behinderung? Langweilig. Versteh die Frage nicht. So, Kinder, mir spielen heit Satisfactory. Wo hammer da letztes Mal überhaupt stehen geblieben? Ich hab keine Ahnung, Alter. Ich hab keine verfickte Ahnung. Herr Kulzer, ganz vergessen, Herr Kulzer Clan ist dabei Mitglied reicher. Applaus für Franz, den Hamster. Ja, jetzt hab ich schon gemeint, ich krieg, weißt, in der ersten Hälfte hast du mich schon gehabt. Hab gemeint, du hast einen Buam oder ein Dirndl gekriegt. Das dritte wahrscheinlich, oder was weiß ich, wie viel dass du daheim hocken hast, Herr Kulzer. Dann war halt ein Hamster. Oh, der ist auch cool. Der heißt Franz. Ja, das ist ein geiler Aff, das ist ein geiler Aff. Den mag ich. Also, das ist ein geiler Hamster, kein Aff. Egal. Tankinator, bist der Beste. Ihr seid die besten Leute. Vielen Dank fürs Einschalten. Merci für deine 3,50, Herr Kulzer, stolzer Löwe, Seiching, Seiching, Lucky, Thriller, vielen Dank, Leute. Vielen lieben Dank. Hört jetzt auf mit die Donations, mir spielen jetzt irgendwas. Nämlich Black Mirror, hätt ich fast gesagt. So, wo hammer mir letztes Mal stehen geblieben? Das müssen wir uns erst einmal anschauen. Da ich noch absolut überhaupt keinen Plan nicht hab, was da überhaupt los ist, heit gibt's einmal noch keinen Community-Zock. Ja? Es ist ja noch gar nichts zum Tun. Es ist ja noch gar nichts zum Tun. Was ist das? Rückwärts Schwaber Autosave. Rückwärts Schwaber ist ein gutes Save-Game. Steppen wir jetzt einfach einmal rein und sagen wir, ja, da schauen wir jetzt einfach mal. Hansel, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. So, da sind wir. Fixit Hudos. Weiß ich nicht, alles, was ich gelesen habe, ist Fixi Huso. Hat er nicht gesagt. So, okay. Ja, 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 ich seh schon, ich seh schon. Unser Hub, unsere Extraktoren, unsere zwei Schmelzöfen und zwei so Kombinatoren. Und dann haben wir noch, was weiß ich, was wir noch alles haben. Was ist da wieder? 1000 Bier! Was sich wohl neue Zuschauer denken, wenn sie das erste Mal in deinen Stream kommen. Birger klebt Headset auf dem Bauhelm mit dem Babycore-Sticker und Pandas drauf. Tja, welcome to my neighborhood. You're in the wrong neighborhood! Nee. Du weißt schon, was ich sagen wollte. Ja, ich wollte genau das sagen. Was ist das? Der Nachtschicht-Express. Musst du den Helm vom Doktor aus aufsetzen, wenn du rausgehst? Hashtag Flamongo. Ja, damit die anderen Flamongos nichts passiert. So, jetzt schauen wir mal. Jetzt schauen wir mal, irgendwas ist mit der Energie nicht ganz richtig. Warum ist da, die Energie ist abgehackt, da haben wir nichts mehr. Also wir haben ja quasi kein, wie soll ich sagen, wir haben ja kein Brennmaterial. Die Frage ist auch, ist das da so eine sonderlich tolle Stell, wo man mir, oh, leck, da fliegt ein Rochen, das ist gut. Ist das da so eine sonderlich tolle Stell, wo wir mir das alles hinbauen? Ich hab nämlich so das blöde Gefühl, wir müssen alles nochmal nei machen. Wir müssen alles nochmal nei machen, es hilft eh nicht. Ich mein, aufgebaut ist es ja gleich. Heute erklär ich nimmer so viel. Was haben wir da? Haben wir irgendwie Kerndl? Ist Kerndl drin eigentlich da? Weil wir grad bei Kerndl sind. Keine Ahnung. Hab ich nicht aufgepasst heute. Na nicht, nimm die Kerndl. Ich glaub, da herunten ist doch gut und freie Fläche. Das ist schon ganz okay. Da ins Eck hinten. So da in die Richtung. Ja, weiß nicht. Ich weiß nicht. So ganz grob. Ganz grob da ins Eck hinten. Da ist schon wieder der Mam hinten. Weiß ich, die wird wahrscheinlich die Speiskammer suchen. Keine Ahnung. Schauen wir mal hinter die Extraktoren. Keine Ahnung. Schauen wir mal hinter die Extraktoren, was da so los ist. Schauen wir mal, was da so los ist. Vielleicht ist da oben eine etwas größere, flachere Ebene. Ja, da schaut's eigentlich, da in die Richtung schaut's doch eigentlich tipptopp aus, oder? Nee, ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht, was sagt ihr da so? Seiching-Sepp, ich hab 12 Kinder und zahl kein Kindergeld. Ich bin's 1 Fußballtrainer. Ja, jetzt versteh ich's. Aber das tät ich mir auch grad noch, Alter. Ich tät mich umbringen. Ich tät mich eiskalt umbringen. Vom Boar weg. Bäm. Oder wer war denn das jetzt wieder? Brunstbuschen, zusammenduschen. Na, Alter, na. Ja, hallo, ist da die Sparkasse? Ja, da ist der Birger. Irgendjemand hat eine Kreditkarte gestohlen. Ja, der Brunstbuschen zusammenduschen. Na, nicht zum Brunstbuschen zusammenduschen, sondern der heißt Brunstbuschen zusammenduschen. Ja, ein 50er halt. Was er schreibt? Entschuldigen Sie, der hat noch außi müssen. Ein schöner Gruß aus dem Salzburger Land. Ah, die Österreicher, ja, ja. Ja, die Österreicher, die gehen den Teufel, die gehen. Ja, brutal. Das ist brutal, Alter. Ich weiß nicht, was mit denen nicht stimmt. Und ich hoff, die haut's nicht vom Sessel runter und du schreist mich nicht zusammen. Ich darf nicht anschreien, hat er gesagt. Ja, weiß ich nicht, Alter. Ich weiß nicht, jetzt gibt mir eine Bussi aufs Nussi. Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was die für ein Problem haben. Nein, nix Homo. Pralin-Squad, Alter. Ja, da kannst du beidrehen, du schreibst ihm zu. Ich frag Community, ob's mich machen darfst. Hab ich die Ehre. Merci für den 50er, Alter. Was soll ich denn sagen dazu? Stop it, please! Merci! Brunstbuschen zusammenduschen jetzt! Dankeschön! So, irgendwie hab ich das Problem, dass da ein Kabel in mein... Was soll denn das? Hängt's kaawi einfach viere. Ja, das hab ich net so ganz durchdacht, wie so vieles. Mir müssen mal bauen, Kinder. Ich hab mich heit so fest, so fest gfreit auf a ruhige Zockrunde. Was passiert? Leit eskalieren schon wieder. Herr Gottlieb, hab's zwar vorhin geschrieben, aber egal, sorry, dass ich unter der Woche 35 Kilometer vom Ian weg bin, bin aber heut auch mit der Shisha dabei. Ja, das is ebbes. Schau hin, passt. Bussi aufs Nussi. Merci, sorry, wenn ich's vorher übersehen hab. Ganz ehrlich, mir bauen einfach drauf weiter, weil's mir scheißegal is. Kinder, was braucht ma? Was braucht ma? Dann müssen ma unser Hub upgraden, damit ma weiterkommen, damit ma neie Gebäude kriegen. Schauen ma mal, schauen ma mal, was ma brauchen. Jetzt hört sich den, jetzt kommt ja auch noch daher. Jetzt kann ich endlich mein Mikrofon ausgiebig headnutten, Alter. Ohne dass was fehlt. Der Andreas schreibt: „Birger, du bist heit in der Zeitung bei uns.“ Ich bin heit in der Zeitung bei jedem, Alter. Herr Reisinger, merci, was soll ich sagen? Fast ein wenig gspäät. Hab ich dir einen schönen Gruß von der Frau und von mir aus dem Nachbarland. Schöne Grüße zurück, Bussis. Ab in den Chat, Herzerl, Hashtag Lieblingsnachbarn. So, mir schauen mal jetzt dabei einmal, was ma da brauchen. Mir brauchen ma Eisenplatten. Kavidromi. Beton. Und Eisenstangen. Und da ziemlich viel davon. Alles klar. Das heißt, mir brauchen mal irgendeinen Brennstoff. Ja, mir müssen die ganze Maschinerie wieder anwerfen. Da holen wir uns ein paar Stangen. Die brennen wie Pflack, Alter. Zur Not nimmst du ein paar Palmen, die brennen auch wie Nutten in der Kirche. Jawohl. Und ein ins Viech. Rennen, rennen. Oh, Bärli, nimm ma auch mit. Warum nicht? So, grüß dich, Mam. Habe die Ehre. Können mir eigentlich, jetzt mal ganz langsam, können mir eigentlich, wie ist das mit dem Teilen gleich wieder gegangen? Mit Shift. Okay. So. Dann werft ma jetzt da einmal so einen Batzen Bladel ein. Ich mein, Bladel brennen auch nicht so sonderlich lang, aber das ist mir jetzt halt wurscht. So, und dann schalten ma den Strom wieder ein. Und schauen ma, was passiert. Ja, da schauen ma mal, was passiert. Okay, also, ein wenig lauft schon. Ein wenig lauft das Ding schon. Was passiert? Da hinten scheißt der Extraktor selbst seinen Dreck raus, steckt ihn da rein, was macht er da eigentlich draus? Ja, aus Eisenerz macht er Eisenbarren, Massiveisenbarren sogar. Und dann tät ich sagen, das passt. Hinten scheißt er auf der linken Seite Eisenplatten raus und auf der rechten Seite Stangen. Jetzt schauen wir mal, wie viel das wir haben. Ah, schau ihm hin! Schau ihm hin, wie viel das wir schon haben! Er macht Eisenplatten, gut, dass wir die Container da hergebaut haben. Das war wichtig. Das war wichtig, Kinder. Das war wichtig. So, weiter geht's. Die steckt ma gleich rein, weil sonst haben wir wieder keinen Inventarplatz mehr. Wir müssen hier Metamoor. Metamoor haben schon drin. Jetzt brauchen wir noch Kupferdraht und Beton. Kupferdraht. Können wir Kupferdraht, den müssen wir wahrscheinlich selber machen. Den werden wir wahrscheinlich selber machen müssen. Fürcht ich. Draht. Ja, schau hier. Ja, währenddessen lese ich ein wenig in den Chat ein. Wie schaut's aus? Wer ist da? Der Aeroflex. Grüß von der, jetzt kommt ja einer mit 25. Warum hab ich das nicht gesehen jetzt? Aeroflex, es ist so gesagt, wenn ich weiß nicht, schreib's bitte in normaler Chat, please. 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 Grüß von der Spätschicht aus dem Sanker. Hashtag Press F for Respect für die Sankerfahrer. Bei den Mods ist auch ein Sankerfahrer dabei, aber der tut den ganzen Tag nichts anderes wie fucking Satisfactory spielen. Ich hab's genau gesehen, Alter. Mitch Buchanan, Bandförderer. Oh, stimmt. Nicht Laufbandel, sondern Bandförderer. Bandförderer. Ganz wichtiges Detail, Kinder. Bandförderer. Woody, du Zipfelklatscher. Was erzählt der Mann da? Kann der auch Hochdeutsch? Ja, ja, ja. Die guten Alten, die guten Alten. So, irgendwo haben wir mir so einen Betonbunker gehabt. Ja, wir haben irgendwo, haben wir mir einen Betonbunker gehabt. Ich weiß ganz genau. Der war irgendwo in der Richtung. Auf dem Weg dahin reißt ma nochmal Nutten in der Kirche ab. So. Die brennt schön, das mag er, das mag er. Ja, da gehst her. So, jetzt schauen wir mal. Das da war der Betonförderer, oder? Ja, gib's das ihm. Gib ihm, gib ihm. Da kannst du mal mehr rausfördern, das passt ihm schon. Dann gehen wir wieder zurück aus und machen uns ein paar Betonsackel. Kinder, wir brauchen Betonsackel. Betonsäcke. Was haben wir da wieder? Harmoniewirt! Ich kann's nicht lesen, Alter. Birger, der Pro Gamer, Upgrade vom Hub und mach aus dene Bladel, was, Hirnmasse, die brennen, was, ich seh fix, ich kann's nicht lesen. Der scheiß YouTube-Superchat, wieso kann ich den aber nicht lesen? Zum Herspeien. Ich sag das, was ist, zum Herspeien. Merci dir wieder. Jetzt hört's auf mit der Donaterei, jetzt wird gespielt. Ich kann nicht den ganzen Tag lesen. Ich kann den ganzen Tag lesen, da kemmer wieder net vom Fleck. Jetzt, mir geben auf. Jetzt müssen wir Beton machen. Was braucht man für den Beton eigentlich? Eh bloß die geschissene Standel da, oder was? Das weiß ich nicht mehr auswendig. Schauen wir mal. Beton. Wow, da können wir sagenhafte 34 Beton machen. Möchtest du mich verarschen? Oder müssen wir eine Maschine bauen? Da baust du eine Maschine. Wann bauen wir eine Maschine? Das ist halt die Frage. Jetzt, mir geben auf. Woody, Birger, erinnerst dich, wie ich versucht hab, deinen Dialekt zu sprechen? Woody, erinnerst du dich, wie ich versucht hab, deinen zu sprechen? Ich weiß nicht, was peinlicher war. Ich weiß nicht. Aber solang du mich verstehst, ist alles creme. Schau, hier brauchen wir nicht einmal eine Betonmaschine. Geschissen auf Betonmaschine! Nächstes Level. Und jetzt glaub ich, kriegen wir sowas wie Kraftstoff zum Erzeugen, der ein bissel länger herhält. Neue Gebäude, neue Teile. Congratulations. Zuhören. You have unlocked Building Space Elevator, Building Biomass Burner, Part Biomass. Motivational message. Congratulations, you succeeded in every provided task. On behalf of FICSIT Incorporated, I thank you for your current and future service. Thank you for your current and future service. Additional knowledge. The hub terminal has been converted to give access to milestones there to ensure you progress along FICSIT-approved protocols. Protokolle? Was für Protokolle? Ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Protokolle. Entschuldigung, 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 bin schon still. Entschuldigung. As such, initiating project assembly. Good luck. So, was ist jetzt, Eva? Ich darf gern irgendwas zusammenbauen und nicht den ganzen Tag vollgelabert werden. So, ich glaub, wir haben Stufe 0 gemeistert. Jetzt haben wir alle wichtigen Häuser, die wir brauchen, damit wir da was Anständiges basteln können. So, jetzt, mir geben auf. Was haben wir da? Meilenstein auswählen. Ich kann keinen Meilenstein auswählen. Aktiver Meilenstein. Kein Schema ausgewählt. Wie schalte ich denn das frei? Keine Ahnung. Weltraumlift Phase 3 abschließen. Was ist das da? Das da. Wie schalte ich das frei? Ja, das werden wir dann schon rausfinden. Jetzt schauen wir mal, was wir gekriegt haben. Den Weltraumlift. Wahrscheinlich werden wir den bauen müssen, nehme ich an. Oh, leck, was? 1500 Karwin? Möchtest du am Arsch lecken oder was? Wer soll denn 1500 Karwin? Ich brauch eine Fußballmannschaft. Fußballmannschaft von kleinen Chinesenkindern, die regelt den Scheiß, oder? So, jetzt warte mal. Was haben wir? Eins nach dem anderen. Wir haben einen Weltraumlift gekriegt. Was kann der Weltraumlift? Erfordert Lieferung spezieller Projektteile, um die Phase der Projektmontage abzuschließen. Abgeschlossene Phasen im Weltraumlift werden neue Meilensteine im Hub-Terminal verfügbar machen. Haben wir's schon? So schalten wir die Meilensteine frei. Okay. Produktion. Haben wir da irgendwas Tolles gekriegt? Nein, wir haben nach wie vor unseren Miner, unseren Constructor und einen Schmelzofen. Das absolute Grundmaterial für eine Produktion. Ja? So, Strom. Da haben wir was Tolles gekriegt. Ein Biomassebrenner. Das heißt, wir können jetzt Kraftwerke aufstellen, die dann Bladel und so einen Schrott verbrennen, aber das ist ja wurscht. Das ist ja besser wie nix. Besser wie nix. Bis zur Kohle ist noch ein wenig hin. Und ich weiß gar nicht, wie es dann weitergeht. Das hab ich damals nicht gesehen. Ich glaub, es gibt mittlerweile Öl und so einen Scheiß. Ah, wir werden sehen. Und wir haben einen Strommast gekriegt. Oder was? Ein Strommast MK1, den haben wir doch vorher schon gehabt. Ja, ich weiß nicht. Logistik haben wir da noch den Bandförderer. Ja, nicht das Förderband, sondern den Bandförderer. Und ein Lagercontainer. Okay, ja gut, das ist mir auf alle Fälle alles Grundlegende, was man so braucht. Der Bichler wirft einen Zwickel 29, sag ich, merci dir, was schreibt er, wann kommt denn How to, was? How to was? Ich kann's nicht lesen, das ist so klein, Alter. Was war das? How to Häusl bauen. Alter, das baust lieber nicht so, wie es die EU schafft. Das tust du nicht, Alter. Das tust du ihm nicht. Nein, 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 das tust du ihm nicht. Kinder, was wir brauchen? Weißt du, was wir brauchen? Jetzt pass mal Obacht. Jetzt brauchen wir erst einmal nochmal das Holz, tun wir mal da raus. Das werfen wir ihm da hinten nochmal in die Maschine, damit wir brauchen Eisenplatten. Ich hab's schon gesehen, wir brauchen Eisenplatten, Alter. Wir brauchen Eisenplatten. Nein, nicht ganz eine. Aufteilen. 150 Bladel eingeschissen, jawohl. 17 Bladel, da geht nicht recht viel. Strom wieder anschmeißen, jawohl. So, ein bissel was produziert das schon. Das soll produzieren. Soll ich ruhig machen. Mir brauchen eine Kupferproduktion. Kinder, eine Kupferproduktion, eine Kupferschmelze und wir brauchen, was brauchen wir noch? Einen Konstruktor für Kupferbandel. Und die bauen wir genau da hin, wo ich hinlauf, das kriegen wir hin. Na, das haben wir letztes Mal schon hingekriegt, das kriegen wir dieses Mal auch wieder hin. Auf dem Weg, falls irgendwelche brennenden Nutten da sind, die nehmen wir mit. Jawohl. So. Was haben wir da? Eisenerz. Okay. Dann E zum Öffnen. Nein, abbauen möchte ich die. Linke Maustaste. Wir kommen den hat man nur Miner aufheben. Den hat man nur. Was? Du Zipfel Adam! Kann ich den Scheiß da eigentlich wegschmeißen? Jetzt wart einmal. Na, wie kommt man ins Inventar? Da kommt man ins Inventar. Da haben wir einen Bauförderer, die vier Bladel können wir auf d'Seiten schmeißen. So, dann machen wir so. Passt. Dann brauchen wir Folgendes. Wir brauchen einen Miner MK1. Dann düdelt man mal aus, in welche Richtung dass wir das bauen. In welche Richtung bauen wir das? Ja, da gradaus bauen wir sie in Viere, oder? Völlig, da haben wir das Förderbandel da, das lassen wir da wie ein, wo? Andi! Bin der Kolleg vom Brunzbuschen Zammdoschen, ich hab das grad tun müssen, sonst hätt ich die Wetten verloren. Also, ja, ich bin's nochmal. Ja, am Brunzbuschen Zammdoschen sei Kumpel, der is genauso blöd. Hab ich die. Merci, Alter, was soll ich denn sagen dazu? Einen Tag lang in der Bohrer-Tanga umeinander. Oh, oh. Ja, okay, kann ich verstehen, kann ich nachvollziehen, kann ich nachvollziehen. Jetzt darf's der andere tun. Ja, pusht euch selber auf. Das, Hashtag Bohrer-Tanga. Yay! Merci, Alter. Merci, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Merci an dich und an dein Spezi. Gebt's euch einen Hug und eine Bussi. Und der Herr Monawirt geht zur Werkbank und verwerkt die Bladel zu Biomasse. Ah, kann man die Bladel quasi zur Biomasse machen. Das machen wir in Schritt zwei dann. Jetzt bauen wir erst einmal unser Kupferdasein aus. Jetzt muss ich mich das da ein bisschen höher machen, so. Schön. Ja, damit der gestungene Helm nicht so abgeschnitten ist. Das ist ja total kacke. Birger, was denkst du denn da? Scheiß Billigprogramm! Dreck, da kann ich Fernsehen schauen auch, Alter. Da gibt's ja auch keiner mehr. So, jetzt pass Obacht. Wir tun das jetzt da so. Jawohl, den bauen wir jetzt einfach einmal hin. Scheiße, wir brauchen Beton, dann hilft's uns nix, müssen wir Beton holen. Müssen wir Beton holen, das hilft uns nix. Oh, oh, stirb ich da? Oh, ja, da stirb ich. Da klauben wir ein paar Steine zusammen, können wir auch nicht. Kruzifix. Wie soll denn ich dann einen Beton? Ah. Kann man die essen? Ja, die komischen Bärle kann man essen, das ist gut, da kriegt man wieder Energie, die seht ihr nicht, das ist hinter mir da. War ich fast gestorben. So, müssen wir ein bisschen Beton machen, das hilft uns nix, das hilft uns nix. Den brauchen wir. Alles nehmen. Wieso kann ich das nicht nehmen? Schmeißen wir den Beton weg, nimmst den, passt. Auf Beton machen. Ich glaub, wir sollten uns da eine Werkbank überall hinstellen, weil das ist alles ein bisschen blöd, wenn man da muss man also behindert umeinander rennen. Kann man eigentlich bei den Förderbandel umeinander, kann man die, weißt das schon. Du weißt schon, was ich sagen möcht. Jetzt pass einmal Obacht. Was wir jetzt machen? Jetzt tun wir da ein Förderbandel hin. Kann man da kein Förderbandel hin? Da braucht man Beton! Kruzifix, brauchen wir mehr Beton! Aeroflex. Was? Charity Stream Oktober? So ein Charity Stream fürs Tierheim bei uns war eigentlich sowieso schon mal lang angebracht. Bloß sind das Sachen, die ich eigentlich nicht öffentlich kommunizieren möcht, weil ich mir sparen möcht, dass irgendwann heißt, hey, ich muss den Charity Stream, damit er besser dasteht. Und die Leute gibt's und die wird's geben. Wenn, dann lass ich's euch ausnahmsweise wissen. So, was haben wir jetzt da eigentlich? Was soll ich mit dem Meilenstein? Hau ab, ich brauch Beton. Gib ihm! Was hab ich nicht genug Platz im Inventar? Kruzifix, weil ich wieder 3 Pfund Scheißdreck dabei hab. Was brauchen wir da nicht? Den ganzen Erzmüll! Weg mit dem Scheißdreck! Kruzifix, wer braucht denn den Schrott? Beton brauch ich eben! So, währenddessen kann ich wieder ein bisschen einlesen. Was ist da? Schneepflug schreibt: Gibt's eigentlich was Neues in Satisfactory? Hab das, glaub ich, über einen Monat nicht gespielt. Ja, ich hab's über eineinhalb Jahre nicht gespielt. Für mich ist alles neu wieder. Aeroflex, scheiß auf die Hater, Birger. Niemals, Alter. Niemals scheiß ich auf Hater. Immer aufs Maul. Immer. Ja? Das ist ja der einzige Grund, warum's den Hater gibt, weil er meint, der kriegt keine aufs Maul. So, wie viel Beton haben wir jetzt? Wie viel Beton haben wir jetzt? 33, ja, besser wie nix, Alter. Schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. Da schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. So, weiter geht's. Weiter im Programm. Ja, warte mal, sollten wir uns vielleicht vorher, wir haben 35 Eisenstangen, 69 Eisenplatten. Ja, haben wir gar nicht so wenig Eisenplatten, ein paar Bladel, ein paar Dinge. Ja, schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. Wer war das jetzt wieder? Herr Schuster! Hau de Kabel, was, hau de Kabel hinter den Schädel. Kann ich nicht, das steht senkrecht da viere. Müssen wir ihm so machen. Das ist auch nix, Alter. Ich bin verkabelt mit der Kabelwelt. Ich bin angeschlossen an Bill Gates seine Mikrochips. Das kann ich nicht einfach runter tun. So, jetzt pass einmal auf. Dann bauen wir mir den Miner. Dann haben wir auf, den legen wir auf sieben. Oh, sieben? Jawohl. Kenne ma schon bauen. Schau se mal. Und wo gehn ma da genau obi? Das schauen ma uns aa an. Was is da? Ja, in die Richtung halt da viere, oder? Oder direkt da obi. Ich weiß es aa net. Du, ich weiß es aa net. Jetzt pass auf. Jetzt bauen ma den Schund da einmal her da. Bam. Jawohl. Dann kriegt das drum natürlich aa gleich einmal en Strommasten, weil hammer ja net so Gaudi da. Dann brauchen ma Stromkabel. Stromkabel an das Gerät. Der Gerät schläft nicht. Der Gerät, wie weit kann man das Kabel eigentlich ziehen? Kann ma das irgendjemand sagen? Na, du, das geht schon ein Stückel schon hin. Das geht bis zu deiner Mam viere. Na, kein Blödsinn heit. Kein Blödsinn heit, Kinder. Nein, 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 nein. So, wie weit geht denn das eigentlich? Zu teuer. Zefix, da brauch ich wieder geschissene. Ha, weil ma eben nix haben. Weil ma eben nix haben. Was soll ich denn sagen, Alter? Was braucht man? Kabel braucht man. Kupfer und Kabel. Meine Güte. Meine Güte. Ich brauch viel mehr Zeug, Alter. Das is der, aller Anfang is schwer. Aber Geduld, Kinder, kriegen ma schon hin. Jetzt pass auf, da holen ma uns jetzt, was is das? Is das Kupfererz? Jawohl. Gibst du mir mal das Kupfererz? Ja, dann machen ma Kupferbarren, währenddessen luren ma mal da einer. Für Kabel braucht man Kabel. Mind is blown. Alter, das Spiel vergewaltigt mei Birn so richtig, Kruzifix. Naja, so kompliziert is es jetzt aa net. Ich erklär's euch gleich nochmal. Ja, einmal mach ich mir die Mühe noch, dass ich einmal den Durchgang von Extraktor zu Konstruktor noch einmal erklär. Ja, is net so schwer. Is net so schwer. Bene, vergelt's Gott. Dosenbier, merci. Aeroflex, merci. Hau dei Kabel hinter den Schädel, das haben wir schon gehört. Birger, der Pro-Architekt. Haus nach 2 Stunden, kabum, Birger, Depp, brut. Birger goes, brut. So, wie viel Kupferscheiße können wir da jetzt bauen? 100 Dradl. Haust du einmal 100 Dradl rein? Geht ihm, das geht ihm. Schau, ich. Kupferdradl, ja, wunderschön, wunderschön. Der Void schreibt: Tipp, bau ein paar Konstruktoren, um die Standardsachen herzustellen. Ja, ich arbeite dran. Ich arbeite dran. Wir bauen ja grad eine Kupfersach, die wo das dann bauen soll. Von selber. Forever. Verstehen Sie? So, ein bissel was behalten wir uns, da machen wir ein paar so Kabeln draus, damit wir von alles ebbs haben. Ja, von alles ein wenig ebbs. Haben wir ein paar Kupferdradl, ein paar Kabeln, einen Haufen Eisenplatten, ein paar Eisenstangen, ein bissel an Beton haben wir dabei. Da werden wir jetzt schon die ersten noch zwei Gebäude bauen können. Das meine ich, das gibt's eh nicht. Jetzt mir kein auf. Strom. Ja, müssen wir jetzt mehr Stromkabel aufziehen. Mein Gott, spring halt dann her, du Spackengesicht! Du sollst nicht abbauen, du sollst Stromkabel hinterziehen. Besoffener Deiwel, du Besoffener. Stromleitung, zu teuer! Mein Gott, Kruzifix, ich brauch Kupferkabel! Ah, das ist so anstrengend, das Spiel. Ich kann jetzt schon nimmer. Ich kann jetzt schon nimmer. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Ich vergiss die Hälfte. Mei, da muss ich mich dran gewohnen. Jetzt weißt doch eh nicht, was man alles für einen Scheißdreck braucht. Kruzifix nochmal. Wer war das jetzt wieder? Der passt schon. Haben grad noch 10 Stör Holz. Oh, das macht keinen Spaß. Holz, Stör Holz, 10 Stör Holz. Seit wann bist du da beschäftigt, wenn seit 8 in der Früh? Merci für den Euro, Alter. So. Mehr Kupfer. Kupfer goes. Brrr. Du kannst bloß 20 Meter bauen ohne Stampen für den Strom. Ja, das ist wurscht. Das ist schlimm. Kupfer goes. Brrr. Hoppala. Escape goes. Wah. So. Wieder zurück aus. Ja, da werden wir heute noch ein paar Mal hin und her laufen, Kinder. Kinder, Kinders. Ja, so nicht. So nicht. So, jetzt gehen wir da von dem Strommasten aus. Ja, den einen Strommasten, den legen wir da auf. Das ist unsere Hauptleitung. Ja. Und jetzt, nein. Mei, nimm mir das Stromkabel, du Zigeunerschädel. Hä? So. Schön. So, jetzt ist das Ding einmal verbunden. Das ist ja schon am Epse. Stromleitung an den Extraktor auf. Wie hat er? Gut, wir haben natürlich noch keinen Strom nicht. Aber das ist nicht so schlimm. Jetzt pass auf. Dann drückt man schön brav auf Shift, oder wie kann man das grad machen? Ja, das ist schön. Steuerung, dann geht das schön grad da raus. Ja. Was eben hier jetzt? So. Förderband. Bandförderer. Entschuldigung! Hashtag Bandförderer ab in den Chat. So. Da, der Extraktor baut jetzt Kupfererz ab. Was braucht man jetzt? Jetzt braucht man einen Schmelzofen. Schmelzofen goes brrr. Der Schmelzofen hat wie der, waren wir letztes Mal schon bei der Alten, gell? Hat einen Hintereingang wie die Alte und wenn's zwei hinten reinwerkelst, kommt's vorn wieder raus. So. Das heißt so viel wie, jetzt stellen wir uns da einmal, wie schalten wir das Licht gleich wieder ein? Wie schalten wir das Licht ein? Auf B. Ah ja, da sehn mer a Hauseck mehrer. Kann ma des direkt da so anschließen? Nein, kann ma nit. Aber Schmelzofen goes. Brr. So, und dann verlängert ma den Bandförderer hinten sauber ein, osch. Jawohl. So, so hat des Hand und Fuß, so mag ich des. Ja, da is mein innerer Monk sauber befriedigt, wenn des alles schön in einer Linie is. Jetzt passiert Folgendes. Des Erz wird da rausgeschissen, auf dem Bandförderer da in den Schmelzofen hinein befördert und dann macht der aus Kupfererz Kupferbarren. Und wie funktioniert des? Ein Kupfererz wird verbraucht, ich glaub, alle 2 Sekunden, jawohl, das heißt 30 pro Minute. Der Förderer da hinten produziert 30 pro Minute. Das heißt, schöne 1 zu 1, geht nix verloren, eini ins Viech. Da ma noch keinen Strom nit haben, passiert absolut gar nix. So, jetzt platzieren ma, und da muss doch irgendwo a Loater gewesen sein, jawohl. Wer hat da schon wieder? Herr, passt schon, hab ich dritt, haben grad, nein, wer war das? Der Birko! Spende für ein Kupferkabel und Xbox-Controller. Hashtag gönnen. Ja, ich werd mir einen PlayStation-Controller gönnen, ich sag's euch, wie's is. Und dann werden wir in dem Monat schon noch einmal Fall Guys spielen irgendwann. Herr Monowirt, vergelt's Gott! Dann schmeiß ich eben Geld, wenn sonst nicht reagierst. Birger, nimm den Brutzelstick und schock dei Mam. Mach ich auch immer. Nein, jetzt lass einmal meine Mam in Ruhe. Merci dir, Alter. Ja, was soll ich denn alles machen? Spielen, erklären, auf den Chat aufpassen, jetzt is einmal Ruhe. Fix letten. So, dann drücken wir auf den Sechser und dann bauen wir einen Konstruktor. Der Konstruktor, der hat auch wieder einen Eingang und Ausgang. So, machen wir so 2 Meter dahinter. Scheiße, wir brauchen Eisenplatten. Eine starke. Hilft nix. Zurück aus! Los geht's. Servus Birger, schönen Gruß aus Österreich. Herr Luftensteiner, merci dir. Schöne Grüße zurück auf Österreich. Herr, passt schon, um 7 haben wir angefangen. Jetzt bin ich grad heimgekommen. Um 7 in der Früh oder um 7 auf die Nacht? Ja, um 7 in der Früh, wahrscheinlich auf eine Stunde hast du nicht zuerst die Holz gehackelt. Na, Respekt, da weißt, was du hast. Eigentlich sollst du mir nicht zuschauen. Hau den Portemonnaie rein. So, wir brauchen so verstärkte Eisenplatten. Die bauen wir aus normale Eisenplatten und Schraum. Schraum haben wir nicht so viel. Wir müssen das alles automatisch produzieren. Wir müssen alles automatisch produzieren, Kinder, weil so geht überhaupt nix. So, zwei verstärkte Eisenplatten. Dann schauen wir, was wir sonst noch so für Bestände beieinander haben. Ja, wird schon passen, keine Ahnung. Was kostet denn ein Container? Dass wir gleich einen Container da oben aufbauen. Container, Eisenplatten und Stangen haben wir auch genug. Passt, dann können wir die komplette Produktionskette zu die scheiß Kupferdraht, können wir schon einmal machen. Ja, die können wir schon einmal machen. Der Kampflo schreibt: Grüße aus FFB. Oh, was meinst du mit FFB? Da steh ich auf dem Schlauch, Verzeihung. Werdenfels Banner, vergelt's Gott für dein Training. Habe Dritt, du bist der coolste Mensch ever, richtig geile Livestreams. Mister Werdenfels Banner, das ist wirklich zu viel des Lobs. Das freut mich wirklich sehr, das geht runter wie Butter. Vielen, vielen lieben Dank. So, jetzt mir gehen auf, jetzt jumpen wir da mal so drüber, so richtig. Nein, nicht wieder runter! Mein Grutzer, fuck my life, Mann. Spring halt dann auf wieder, damit ich was seh. Nein, du besoffener Uhu, du, was, weiß ich nicht, hast schon wieder einen Biodiesel geschnupft. So. Jetzt können wir das bauen. Wo ist denn da der Eingang und Ausgang? Ja, orange ist immer Eingang, das muss man vielleicht auch mal merken. Auf Dauer. So, das platzieren wir ein wenig, nein, nicht der Schmelzofen, du Zipfel Adam. Den Konstruktor befördert man vielleicht auch mal ein bisschen weiter vorn, weil später müssen wir da fancy mit die Bandel umeinander tun und das aufteilen und so und dann haut das nicht mehr hin. Den bauen wir da hin. Dann bauen wir einen Bandförderer von A nach B. Jawohl, super sexy Schissel. Und dann springen wir mal da um und schauen mal, was wir da tun können. So, konfigurieren. Was wollen wir aus unseren Kupferbarren machen? Draht. Ja, Kupferdraht, Kinder. Kupferdraht. Der baut 15 Stück pro Minute. Das heißt, der braucht ein Stück alle 4 Sekunden. Das heißt, wir brauchen eigentlich nur eine zweite Kupfer-Dings, damit das aufgeht. Aber das ist jetzt nicht so tragisch. Das ist nicht so tragisch. Jetzt bauen wir mal noch eine Stromverbindung. Zack, das Böhnchen. Und da davor, zack, das Böhnchen. Der Sauberkeit halber machen wir das auch mit dem so. Wo ist denn da der Stromanschluss? Vorn, gell? Bauen wir hier vorn her, damit sich das später nicht in die Quere kommt. Stromleitung hin. Stromleitung hin. Stromleitung hin. Stromleitung. Oh, na, stopp. Müssen wir unseren Konstruktor bauen, das Kabel jetzt hin, du Trottel! Da ohne sollst das bauen! So, geht. Passt ihm gut. Jetzt is eigentlich das erste Konstrukt schon fertig. Ich wiederhole, für die Leit, die's immer noch nicht verstanden haben, was nicht schlimm is, um Gottes willen, für das bin ich da. Eigentlich bin ich nicht für das da, ich bin eigentlich für den maximalen Dummschiss da, aber das is egal. Heute nicht. Am Micker wird was Normales gespielt. Ja? So. Extraktor. Der Typ da, ja, er da, holt Kupfererz außer. Das kommt da vorn, wird's außergeschissen, ja, das is wie wennst zu viel gesoffen hast, speibst du vorn das Kupfererz außer, das kommt auf den Bandförderer in den Schmelzofen, da werden Kupferbarren draus, aus Kupferbarren kommen wieder hier vorn außer und auf den Bandförderer, Hashtag Bandförderer, und in den Konstruktor. Und der macht uns automatisch fucking Container draus. Ja? So, Herr Schweikl schreibt, warst heit bei mir in der Zeitung, Alter, saugeil. Das freut mich auch, ich hab noch nie so viel Resonanz auf einen Zeitungsartikel gekriegt. Der war diesmal überregional drin. Das freut mich sehr. War ein schöner Beitrag. Hat mir selbst auch gefallen. Vielen herzlichen Dank. So, und dann brauchen wir einen Container, sagt er ich. Container! Dann kommen nämlich da die Dradl außer und die schickt man da in den Container rein. Ja? Zwischenlager. Schot nie. Schot nie. So. Und jetzt brauchen wir Strom. Kinder, damit wir ein paar Steine abholzen. Los geht's. Steine abholzen und Biomasse herstellen. Ja, es gibt spannendere Aufgaben, aber währenddessen kann ich da einmal, pass auf, ein paar Steine zusammensammeln, jawohl. Irgendwie kann man sich, glaub ich, auch eine Motorsaag bauen, dann kann man da ein bisschen mehr, wie soll ich sagen, mehr Holz und Baum und so einen Scheiß abholzen. Da geht dann auch gleich ein bisschen mehr. Aber das hilft jetzt nicht. Ja, aller Anfang ist schwer. Das ist im Factorio zum Beispiel auch sehr ähnlich. Da ist sehr zirgert am Anfang, bis dann die ersten Grundproduktionen einmal laufen, dann kann man da schon was anstellen. Ja, so, jetzt pass auf. Übrigens ist ganz wichtig, das Allerwichtigste in dem Spiel, der Weg ist das Ziel. Eigentlich wie beim Saufen, ja? Es geht nicht darum, einen absoluten Knallerrausch zum haben, dass ich morgen nicht mehr weiß, wie ich heiß oder geheißen hab oder wie auch immer, sondern der Weg ist das Ziel, Kinder. Ganz wichtiges Detail. Ganz wichtig. So, her mit den Steinen! So, Hauptsach Nutten brennen in der Kirch, das ist die allerwichtigste Information heut. So, wie macht man da jetzt Biomasse draus? Schau dir das an. Biomasse herstellen! Das heißt, der verbraucht, okay. Ja, machen wir einfach mal, machen wir so viel Biomasse, wie wir kriegen können, keine Ahnung. Biomasse hat mit Sicherheit einen höheren Brennwert als das Rohmaterial. Das heißt, es brennt halt einfach länger und liefert länger Energie. Haben das zwei verschiedene Arten von Biomasse? Einmal Holz und einmal Blätter. Seh ich das richtig? Na, Biomasse ist anscheinend Biomasse. Ja, das ist okay. Das lass ich durchgehen. So nehmen wir ihm das. Jawohl. Wunderschön, wunderschön. Bladel hauen wir ihm außer. Biomasse hauen wir ihm 200 rein. Da hauen wir ihm auch 200 rein. Dann schalten wir den Strom wieder an. Und dann laufen wir ganz furchtbar schnell zu unserer super Monsterkonstruktion da oben. Rennen, rennen, Brudi. Da müsste nämlich jetzt eigentlich schon der erste Kupfersepp rauskommen. Aber von da seh ich noch keinen. Was ist da los? Ah, weil der Bohrer erst rein muss. Alles klar, bin ich schon am Start. Erst muss der Bohrer. Ah, da kommt er schon, da kommt der Dregletten. Schau da an! Dregletten! Bester Dregletten, Alter! Nice! Beste Dregletten. Hau damit! Schon wieder! Fix Letten jetzt! Später kannst du Aliens verschieren, die haben Dampf. Was? Ich kann Aliens zerhäckseln und zu Biomasse machen? Das mag ich nicht. Die armen Aliens. Zefix. Random Tobi! Da hau ich einen Superchat auf YouTube raus. Wird abbucht, aber kommt nicht an. Anzeige ist raus. Dann halt da, also hab ich dritt. Was, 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 was? Random Tobi! Es tut mir so leid. Was ist passiert? Das ist übrigens keine Absicht nicht. Ich weiß nicht, was da kaputt ist. Random Tobi, merci, Bussi aufs Nussi, to your heart. So, was passiert? Da kommen die Kupferbarren. Wir brauchen mehr Kupferbarren. Nice, Alter. Nice Scheiße. So, wir hauen jetzt das da hin. Haut ihm hin. Da kommen die Kupferdradl. Schau ihm die Kupferdradl, Alter. Alien-Organe. 1A Brennwert. Da wird der Kupferdraht schon automatisch produziert, Brudi. Weißt, was ich brauch? Ich brauch halt so einen Bandförderer-Splitter. Warum? Zeig ich euch. Und zwar, Des Ding verbraucht 30 pro Minuten. Des kann jo aa net sei, dass der Extraktor bloß 30 pro Minuten fördert. Na, schau hi. Kupfererz kimmt 60 pro Minute. Ja? Jetzt pass Obacht. Des Ding verbraucht awwer bloß 30. Was hoaßt des? Die annern 30 gängen verlorn. Eigentlich bedient oa Extraktor zwoa Schmelzöfen. Dazu müsst ich des Förderband splitten kennen. Der Sprengi schreibt, der kimmt bald. Des hoaßt, mir müssen zwangsläufig den Skyhook oder Skyport oder wie hoaßt des Ding? Den Sky-Dingsbums do bauen. Der Autandi, wie hat denn der Zeitungsartikel ghoaßen oder wo is denn der drinnen? Such emol nach PNP Birger, PNP Leer Birger. Also Passauer Neue Presse Birger, do müsst ihr'n eigentlich finden. Dummerweise muss ma sich auf der Seite anmelden. Kostenlos, selbstverständlich, ja. Aber ich bin nicht die Presse, Alter. Passt schon, schreibt, was sind zwei Hintertupfinger, wenn die sich scheiden lassen? Ja, wieder Bruder und Schwester. Ja, füge hier irgendeine Ortschaft ein, die du nicht magst. Simon Pillhofer, Grüß aus der Oberpfalz, wir schauen dir grad zu viert vor der Leinwand, Alter. Leinwand zu, schön gemütlich mit der Shisha, bist der Beste. Herr Simon Pillhofer, dann kriegst du mal schön deine Spezien und ich hoff, ich bin einigermaßen scharf auf der Leinwand. Bin auch ohne Leinwand scharf. Bitch! So. Ja, jetzt müssen wir eigentlich, kann ma von da aus einmal schauen, was ich brauch. Jetzt müssen wir erst einmal Meilenstein, Meilenstein, Meilenstein. Na, da steht sie. Beton, Eisenplatten, Dradl. Alter, 1500 Dradl, haben sie dem ins Hirn eingeschissen, 40 Mal. Das dauert ein Jahr. Na gut, währenddessen bauen wir unsere Betonmaschine auf, Alter. Betonmaschine for life. Wie tut ma gleich wieder scannen? Scannen. Vielleicht haben wir noch ein Kupfervorkommen. Warte mal, Kupfererz. Piep. Okay, 35 Meter. Ja, und dann lang keins, 350 Meter weit entfernt. Also das ist so ein Ping, der geht auseinander und dann seh ich das da oben in meinem Kompass drin. Die sind alle sauber zu weit weg, 500 Meter plus. Und das da herum ist auch bloß eins, oder? Das hab ich schon richtig gesehen. Ja, das ist bloß eins. Ja, hilft nicht. Ja, Kinder, hilft nicht. Müssen wir zurück aus, holen wir uns Rohmaterial. Mehr Rohmaterial. Und dann bauen wir gleich unsere Betonproduktion. Währenddessen werden wir schon 1500 Dradl beieinander haben. Hoff ich. So, die Steine können sowieso einmal zusammengereiht. Das schadet nie. Mehr Biomasse ist mehr gut. Sprengi, 350 Meter. Ich brauch grad 3 Kilometer Bandförderer von der Kohlemine in die Basis. Ja, das kommt später. Das ist der Advanced Shit, Alter. Advanced Shit. Ja, werden wir auch noch bauen, hab ich das Gefühl. So. Was brauchen wir alles? Was haben wir da alles gebraucht dazu? Wir haben auf alle, jetzt bauen wir mal Kupferband. Wir haben gebraucht Eisenplatten, Eisenstangen, die werden schon automatisch produziert. Wir brauchen starke Eisenplatten, zwei, das weiß ich. Das weiß ich ja auf alle Fälle einmal. Damit wir einen Extraktor, und brauchen wir dann eigentlich, wir brauchen da unten, wir brauchen doch da unten eigentlich dann bloß einen Extraktor und einen Konstruktor. Weil die, was ist denn das überhaupt? Kalkstein, aus dem wir Beton machen, braucht ja sonst nix. Oder? Jetzt machen wir die Kupferbarren durch, damit das Eisenerz fort ist, haben wir einen Inventarplatz mehr, das passt. Moritz 1709. Wann kommen mal wieder Preißenvideos? Am Sonntag kriegt's euer Preißenvideo. Das längste, das ich jemals gemacht hab. Und das im größten Full-Retard-Mode, das ich jemals gemacht hab. So, dann machen wir ein wenig einen Draht. Machen wir ein wenig einen Draht, weil den Strom müssen wir verlegen, eh? Nee, müssen wir ein wenig, was weiß ich, verlegen halt. Ich weiß nicht, was wir verlegen, aber irgendwas verlegen wir wieder. Rohre müssen wir verlegen. Ahahaha, ahahaha, ahaha. Beste Witze, Alter. So, Biomasse machen wir auch gleich weg. Mach die scheiß Bladel aus meinem Inventar, du Spacko. Sonst krieg ich hier im linken Auge Krebs und im rechten einen Spasmus. Schönes Wort. Spasmus. Ja, hallo, mein Name ist Spasmus Egon. So, gibst du mir mal Platten? Jawohl. Platten nemm ich mit. Gibst du mir mal Eisenstange? Jawohl. Haben wir dabei. Bauen wir Beton, oh, aus dem Erdboden. Stauern abreißen. Stauern abreißen ist wichtig, Kinder. Ob's ihr glaubt oder nicht. Was haben wir da wieder? Timo! Merci dir, Bussi aufs Nussi. Ilias, warum, Mann? Ich hoff, wenn, dann hab ich's net gesehen. Jetzt pass auf, erster Timo Beck. Du brauchst den Lift nicht gleich, schau in deine Meilensteine. Ich brauch den Lift. Verdammt! Ja, ich schau lieber noch. Jetzt bauen wir erst den Beton. Timo Beck, vergelt's Gott für deine 5,50, Alter. Stop it, please, now. Elias, ich weiß net, ob's angezeigt worden is oder net. Ein 20er, schon wieder. Ich weiß net, was ich noch sagen soll. Hi Birger, wollte mal Danke sagen, dass du immer so super Streams hast. Es geht runner wie Butter, ich weiß net, was ich sagen soll dazu. Vielen Dank, das muss dich kein 20er kosten, Alter. Ich mach's auch ohne den 20er. Und wo bleibt Franziska? Weil Franziska haben wir schon lange nicht mehr gesagt. Mittlerweile ist der Witz schon nimmer ausgelutscht. Müssen wir mal wieder neue Franziska bringen, hab ich gehört. So, jetzt schauen wir mal. Miner aufnehmen. Was haben wir da? Ein Batzen Beton am Boden. Nehmen wir mit. Merci dir. Was noch? Merci, Birger, Hashtag geldgeiler Wichser. Ab in den Chat. Viel mehr geldgeiler Wichser gehört geschrieben, weil vielleicht spannen's die Leute dann einmal. So, Beton. Wo bauen wir Beton hin? Einfach straight da außer, tät ich sagen. Selbes Spielchen wieder. Wir bauen einen Extraktor, beziehungsweise erst einmal, ja, einen Miner. Miner, Extraktor, alles derselbe Scheißdreck. Alles derselbe Scheißdreck. Wieso hängt denn der so in der Luft? Was soll denn die Kacke? Was soll denn der Scheißdreck? Tut den jetzt mal in den Erdboden rein. Was soll denn das? Leitlinie anschließen, Baumenü, Beispielgebäude. Ich brauch kein Beispielgebäude, leck mich am Arsch. Ja, den lassen wir da viere fahren, ne? Was darf man denn sonst hinfahren lassen? Was weiß denn ich? Da bauen wir ihn hin. Ja, das hätt aber auch schöner gehen können, gell? Das hätt schöner gehen können, da brauchen wir überhaupt nicht umeinander diskutieren. Das hätt schöner gehen können. Lass mich auf die Leiter auf. Auf die Leiter. So is brav. So. Dann bauen wir eigentlich gleich einen Konstruktor, wenn ich das so richtig seh. Den bauen wir aber ein wenig weiter weg, damit wir da Spielraum haben für unsere... Ah, da is ein Platten vergessen! Kruzifix! Ich bin so behindert, Alter. Behindert. Herr Kreuzbot, Hirschi, bissel Birger schauen, dass as Schwammerlputzen net so fad is. Geh Schwammerl putzen. Da is genau dasselbe. Der Weg is das Ziel. Schwammerl suchen, Schwammerl putzen. Ich trau mich bloß nimmer Schwammerl suchen, weil ich sag's euch, wie's is, da is schon mal so dermaßen in die Hosen geschissen worden, dass ganz aus is. If you know what I mean. Na, da bin ich net so der Pro-Gamer. Da geb ich auch lieber keine Tipps net. How to Schwammerl suchen. Ja, obwohl, was zum Finden haben, das tät ich wissen. Aber sonst schon nix auch. So, was haben wir braucht? Verstärkte Eisenplatten. Da brauchen wir ein paar Schrauberl. Ein paar Schrauberl brauchen wir. Da brauchen wir ein paar Schrauberl. Jawohl, das Spiel is so schön. Das is so schön gemütlich. Wenn net so viel umeinander plärren tät, dann wär das so richtig creamy as fuck. Nice. So. Wen haben wir da wieder? Harmona wird. Hörst jetzt du auch mal wieder auf? Haben wir's für heut. Birger, bist du jetzt eigentlich D-Promi? Fürs C hat's noch net gereicht mit der Zeitung, Hashtag Birger fürs Dschungelcamp. Ah, warst du das? Oder hast du meinen Kommentar einfach bloß gelesen? Ja, gelangt noch net ganz. Keine Ahnung. Irgendjemand hat mich als A-Promi bezeichnet. Mag ich aber net sein, sonst komm ich nie ins Dschungelcamp. Das is nix. Wen haben wir da wieder? Passt schon. Birger, 6 bis 46, Medienschaffender, macht's auch ohne 20er und hat Franziska ausgelutscht. Herr Passt schon, das fasst's wunderschön zusammen, ja. So, viere jetzt mit dem Drum. Dann bauen wir gleich noch einen Bandförderer in den Arsch rein. Bandförderer in den Arsch. Wo? Wieso kann ich den da net ansetzen? Wieso kann ich den da net ansetzen? Jetzt kann ich ansetzen. So, Bandförderer. Bandförderer, das Band gefällt mir net. Nein, das Band gefällt mir net. Ich möcht, dass es zuerst am Boden aufsetzt. Band. So. Alter, was tut denn das? Bist du besoffen? Möchtest du? Ja, ich möcht, dass das da straight am Boden aufsetzt. So. Und dann schließen wir so. Wenn das mal kein wunderschönes Förderband is, dann weiß ich's auch net. Nein, net abbauen. So, du stellst mir gefälligst Beton her. Und zwar so viel, wie du stark bist, Brudi. So viel, wie du stark bist. Dann bauen wir einen Strommasten her. Jawohl. Dann bauen wir Extraktor und Strommasten her. Verbinden wir die ganze Scheiße wieder mit dem Strom. Mem, mem, mem. Mem, mem. Und das da oben. Na. Stromkabel sollst machen, kein Pfosten net, du Pfosten. So, springen wir auf, springen wir da auf. Nehmen wir die Steine mit. Später werden wir da alles abholzen. Sag ich euch auch gleich schon, wie's is. So, jetzt gehen wir mit dem Stromkabel von da, müssen wir irgendwie da rauf. Ja, müssen wir irgendwie da rauf. Können wir da rauf springen. Jetzt mir auf. Springst du ihm? Springst du ihm da her? Jawohl. Ey, wenn das net passt, dann weiß ich's auch net. Das stellen wir jetzt, das können wir später halb noch ausbessern. So. Und den schließt ma, wo schließt ma den an, Alter? Weiß net, weiß net. Alter, da oben schließt ma den an. Was is jetzt? Jetzt kackt die Energie wieder ab. Oh, aber jetzt haben wir, glaub ich, das Energiepensum erreicht. Wir haben das Energiepensum erreicht. Jetzt werden wir wahrscheinlich so Biomassekraftwerke bauen müssen. Was war da wieder los? Timo! PS, ich hab den Lift und glaub mir, das is so drum Klump, weil's so groß, und danke für den Tipp mit dem Spiel, taugt richtig gut. Herr Beck, es ist mir eine Freude, Ihnen eine Freude gemacht zu haben. Beziehungsweise das Spiel hat dir Freude gemacht, net ich. Vielen Dank, das muss di keine 5 Euro kosten. Dankeschön. Dankeschön an euch alle an derer Stelle übrigens mal. An dieser Stelle. Ja, an dieser Stelle. Vielen herzlichen Dank. Der Zeitungsartikel war, ich hab noch nie so viel Resonanz auf einen Zeitungsartikel gekriegt wie auf den. Wieder nur Lob, Lob, hier Lob, da, langsam, langsam, langsam wird's mir zu viel. Kinder, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, lasst die Donations bleiben. Drückt lieber mal auf den Daumen nach oben. Kostet nix, bringt uns alle mehrer. Und weißt du, was es ist? Leute, Bussi aufs Nussi von ganzem Herzen. Ich hab im August schon Angst gehabt, so, oh, vielleicht waren 4 Wochen Urlaub zu viel. Kanal im Arsch. Offensichtlich nicht. Vielen herzlichen Dank. Und jetzt, weil wer noch kein Abo nicht da lassen hat, lasst ein Abo da. Gibt's Leute ohne Abo da herin? Hat irgendjemand kein Abo? Ab in den Chat. Tät mich interessieren. Es macht eigentlich gar keinen Sinn. Egal. Weitergespielt wird. Was haben wir braucht? Ich weiß schon gar nicht mehr, was wir braucht haben. Oh ja, wir müssen für Energie sorgen. Schauen wir mal, ob die schon noch voll sind. Ja, da ist noch ausreichend drin. Kann man locker mal reinhauen. Ja, haust du sie am eine und dann schauen wir mal. Da sehen wir jetzt, ja, Energie. Wir haben einen zu hohen Energieverbrauch für zwei so Biomasse-Seppen. Der Plexville hat kein Abo. Schande über dein Haupt. Dafür bist du länger dabei wie alle anderen miteinander. So, jetzt pass mal auf. Stufe 1, Basisbau. Ja, da schau hin. Ja, da schau hin, ein Beobachtungsturm, Fundamente und so weiter können wir da bauen. Ja, da schau hin. Jetzt kann man da auch mehrere Sachen gleichzeitig freischalten. Aha. Logistik. Der Förderbandsplitter, der Förderbandfusionator. Das heißt, wenn zwei Förderbänder zusammengehen, machen die quasi wieder eins draus. Oh, der Förderbandlift, den kenn ich noch nicht. Der ist neu. Förderlift MK1. Transportiert bis zu 60 Ressourcen pro Minute, wird verwendet, um Ressourcen zwischen Etagen zu befördern. Aha! Was ist das Productivity Display? Das kenn ich auch nicht. Ah, okay, das ist nicht einmal übersetzt. With this upgrade, you can see the efficiency of each building. Das ist gut. Das kann man brauchen. Feldforschung. MAM. What the fuck is MAM, Alter? The molecular analysis machine is used to analyze new and exotic materials found on alien planets. R&D will assist pioneers through the MAM to turn any, was, valuable data, ich hab keine Ahnung, data into usable research options and new technologies. Well, okay. Der Objektscanner scannt die Umgebung nach einem bestimmten Gegenstand. Ja, das ist auch eine persönliche Box, Inventarplätze und ein Handslot. Krieg ich da eine dritte Hand oder was? What the fuck? Ja, okay. Stufe 2, da geht's dann weiter. Teilmontage. Okay, da schalten wir neue Produkte frei, da wird's dann ekelhaft. Ja, Kupferblech und Rotoren und modulare Rahmen und intelligente Beschichtungen, die werden dann wahrscheinlich aus drei oder vier Produkte zusammengebaut. Da wird's dann richtig schön, richtig schön kompliziert. So, Hindernisbeseitigung, fester Biotreibstoff, eine Kettensäge, Inventarplätze, Sprungflächen, ja, ja, ich seh schon, wir haben schon einen Haufen Zeug. Der Awesome Shredder. What the fuck is ein Awesome Shredder, Alter? Und der Awesome Shop, den hat's damals auch noch nicht gegeben. Jetzt kommen wir endlich da, wo ich nicht mehr weiß, was überhaupt los ist. Wir machen mal erst unsere Grundversorgung und dann schauen wir weiter. Aber was sehr viel hilft, ist die Logistik auf Stufe 1 mit 150 so Dinger, dass wir mir die Bandsplitter bauen können. Dann können wir nämlich gleich viel mehr Eisenplatten produzieren und so weiter. Den Meilenstein wählen wir aus. Das sag ich euch. Und dann gehen wir mal sofort und holen wir unsere Eisenplatten und was weiß ich, die wir haben. Eisenplatten haben wir 150, die haben wir easy. Die haben wir easy und 150 Eisenstangen, die nehmen wir auch gleich mit. Wir sehen das übrigens ganz rechts oben, was wir für den aktuellen Meilenstein, um uns weiter zum Entwickeln, brauchen. Nämlich 100 Ja, 167 Eisenstangen und dann brauchen mer Kupferdradl. Kupferdradl werden mer noch net 300 beinanner haben, schätz ich, da oben in unserm Lager. Deswegen müssen mer uns erst einmal um Energie kümmern. Und da bauen mer jetzt einfach ganz quick and dirty. Ja, quick and dirty. Quick, quick, quick and dirty. Ein paar Mini-Kraftwerke für Biomasse hin. Was ziemlich ekelhaft is, weil mer die alle von Hand befüllen müssen. Brauchen mer mehr Kupferdradl. Mehr Kupferdradl! Hoffentlich hab ich was dabei zum Bauen, ja. Kupferdradl bauen! Gib mir mehr Kupferdraht! Depp, depp, depp. Der Blacksville schreibt, ich stalk auf YouTube seit den Devlogs zu Annex. Boah, leck, Alter, das war 2014. Das is lang her. Ja, also, ein bissl. Bissl. So, wo wollt ich hin? Da wollt ich her. Mir bauen einen Biomassebrenner. Was tut der fucking Biomassebrenner? Der Biomassebrenner brennt Biomasse. Dun, dun, dun! Und generiert natürlich Strom. So, kann man den irgendwie in line bauen? Nein, kann man net. Wo befüllt man das Scheißding? Is wahrscheinlich auch wurscht. Ja, keine Ahnung, das bauen mer jetzt einfach da einmal einigermaßen gradaus her. Und verbinden mer mit Strom. Den machen mer aber jedem einen einzelnen Strommast, weil ich das Gefühl hab, dass mer da noch einige brauchen werden, damit mer da genug Optionen haben. Was is da? Treibstoff einfüllen, jawohl. Gib ihm die Biomasse, Brudi. Und dann schalten mer wieder ein. Brrrr. Und schon geht der Strom wieder. Ja, zum Starten, glaub ich, verbraucht's am Anfang ein bissl mehr. Und dann pendelt sich das ein, wie der Stromverbrauch genau generiert wird, das weiß ich ehrlich gesagt gar net. Um ehrlich zu sein, wieso schwankt der? Das versteh ich net ganz. Aber gut. Hamona Wirt, hörst jetzt einmal auf. Nach dem Bandsplitter mach die Stufe 2 in Hub für festes Material, dann hast ewig deine Ruhe. Du meinst die festen Baumaterialien? Moment, da schau ich nochmal rein. Hub Stufe 2. Nochmal, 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 Hub Stufe 2. Was hast du geschrieben? Bandsplitter, ja, ja, Hub für festes Material. Teilmontage, das is der feste Biotreibstoff, oder? Der wird wichtig sein. Den machen mer gleich als nächstes. Damit ich da net allweil nachwerfen muss und allweil Stauen abholzen muss. Nein, is ein totaler Kalter. Is ein totaler Kalter. Apropos Stauen abholzen, müssen mer ein bissl Biomasse produzieren, weil net, dass der Strom wieder ausgeht. Das muss jetzt laufen. Ja? Laufen, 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 laufen. Das jetzige Ziel is eigentlich, ja, da drauf hinzuarbeiten. Momentan is es noch relativ nervig, dass man immer wieder da Biomasse einwerfen muss, damit die Fabrik am Laufen bleibt. Ja? Das Ziel is da quasi fast ein Perpetuum mobile draus zu bauen, dass sich diese Fabrik selbst mit Energie füttert. Das heißt, selber Kohle abbaut, die selbstständig in ein Kraftwerk eiliefert und selbstständig Strom generiert. Dass du später bloß noch hergehst und baust ein Kraftwerk hin, wenn die Stromproduktion nimmer mit dem Verbrauch übereinstimmt, und das war's dann. Am Anfang geht das halt noch net, hilft net, kriegen mer schon hin. Jetzt schauen mer erst einmal, was unsere Betonproduktion treibt. Dann holen mer uns ein paar Dradl und holen mer uns den Splitter, damit mer noch mehr Eisenplatten, noch mehr Eisenstangen produzieren können. So schaut's nämlich aus. Ja, passt schon. Der Awesome Shredder is ganz klar der Kerry King von Slayer. Der Awesome Shredder. So, was haben mer da? Das produziert aber net recht viel Beton. Ja, da brauchen mer erst recht einen Splitter. Oder? Nein, da brauchen mer keinen Splitter, das is ja totaler Blödsinn. Mir brauchen noch so einen Betonförderer wieder. Betonförderer brauchen mer noch einen, damit der ausgelastet is. Ja, is ja wurscht, kriegen mer schon hin. Was wollt ich denn jetzt eigentlich tun? Ich red schon wieder so viel um das heiße Breigerät herum, dass da nix weitergeht. Kinder, da geht nix vorwärts. Nein, da geht nix vorwärts. Jetzt mal. Nein, net runnerfallen, du Spackengesicht. So, jetzt schauen mer mal, wie viel Dradl das mer haben, dass mer über den Bandsplitter erforschen können. Das war wichtig. Da, schau dir das an. Da stehen die Barren schon an. Da brauchen mer einen Bandsplitter und zwei Konstruktoren. Mehr Drähte! Wir brauchen mehr Drähte! Schau dir das an, 400 Dradl. 400 Dradl haben mer hier drin. Dann haben mer ja alles beieinander. Aktueller Meilenstein, Logistik. Ab dafür! Der Mand TV schreibt: Alter, ich kann gar net so sagen, wie krass ich mich auf Assassin's Creed frei. Ja, ich freu mich aa mal wieder, mal wieder noch sehr viel übersprungenen Teilen, die ich richtig gespielt hab, mal wieder Assassin's Creed zum Spielen. Das einzige Problem wird, dass 2 Tage später Cyberpunk kommt und dann Assassin's Creed erst einmal, ja, am Popocatépetl wohnt. Was ist das? Frachter starten. Was für Frachter, Alter? Was für Frachter, Alter? Ist doch Frachter. Oh, leck, was passiert denn jetzt? To increase the complexity and efficiency of your factory. We encourage you to consider more verticality when it comes to factory logistics to streamline short-range transportation. Ich muss sagen, mir gefällt der Artstyle von dem Spiel. Wie die Gebäude ausschauen und so. Productivity of individual buildings to aid with optimization. Produktivitätsanzeige. Aha. Aha. Und jetzt halt, gehen wir auf Logistik. Förderlift freigeschaltet, Förderbandfusionator, Förderbandsplitter. Brudi! Einen Container haben wir nach wie vor. Haben wir sonst irgendwas Tolles gekriegt? Nö. Wo ist jetzt diese Produktivitätsanzeige? Wo kann man das anschauen? Weiß man das? Wahrscheinlich irgendwo da herin, oder? Meilenstein? Nö. Gehen wir da gleich, aktivieren wir gleich den Meilenstein da. Kapsel kehrt zurück in 2 Minuten 30, ja gut. Was haben wir da? Schwarzer Kadaver! Habe dritt, kauft der Bürgerin bitte einen Gehörschutz. Den hab ich ja schon gekauft. Keine Lüge übrigens. Ja, nein, nein, das ist keine Lüge. Sag ich euch, es ist keine Lüge. So. Ja, weiter geht's, Kinder. Dann können wir da schon. Und schau her, da haben wir jetzt schon den Fehler gemacht. Da an der Anfangskonstruktion haben wir jetzt schon den Fehler gemacht, dass wir nicht viel genug Platz gelassen haben für die ganzen Splitter, die wir da jetzt brauchen. So, jetzt pass ich mal Obacht. Wir haben da Eisenerz. Er verbraucht 30 pro Minute. Wie viel kommen da raus? 30 pro Minute. Okay, das ist eins zu eins übersetzt. Dann ist quasi von Material zu Material unterschiedlich, wie schnell dass die gefördert werden. Da müssen wir da hinschauen. Da müssen wir nämlich da splitten. Hab ich schon gesehen. Brudi, hab ich schon gesehen. Da wird jetzt sauber aufgebaut. Da wird jetzt sauber einer aufgebaut. Jetzt schau dir das an. Jetzt pass auf. Jetzt hauen wir da einmal so einen Splitter ein, oder? Jetzt geben wir einmal so einen Splitter, den tun wir gleich einmal auf Kitzeling. Einen Fusionator werden wir nicht so oft brauchen wahrscheinlich. Erst einmal nehmen wir einen Förderbandsplitter. So, jetzt schau, es ist quasi so eine Kugel. Jawohl. Die bauen wir jetzt einfach einmal da her. Die bauen wir jetzt einfach einmal da her. Die geht jetzt quasi da links rein. Die geht jetzt da so rein, so. Brrrt, brrrt. Und dann teilt's das Ding nach rechts und nach links auf. Das heißt, wir gehen jetzt da her und bauen wir nochmal einen Schmelzofen. Wir bauen jetzt da nochmal einen Schmelzofen her. So. Lassen wir ein wenig Platz dazwischen, weil Platz schadet nicht. Wir haben wieder keine Eisenstange nicht, weil wir gottverdammte Idioten sind! Idioten! Na, mittlerweile, es nimmt schon Form an. Ja, nimmt schon Form an, kriegen wir schon hier. Perdurabo. Twitch erlaubt zum Abonnieren keine anderen Götter. Also kein YouTube oder Facebook. Und der Birger hauptsächlich bei YouTube ist, wird sich das auch nicht ändern. Das ist richtig. Das ist leider richtig. Und mittlerweile hab ich einfach auch einige Mitglieder auf YouTube, die ich nicht enttäuschen mag und dann von YouTube zu Twitch gehen. Nur dazu, ich bin nun mal auf YouTube groß geworden und nicht auf Twitch, deswegen bleibt die Hauptseite auch YouTube. Ja? So. Ja, müssen wir neue Stecker raussuchen. Brauchen wir Eisenplatten, haben wir auch genug. Eisenplatten haben wir auch genug. Dann nimmst du mit das mit und das mit. Dann produzieren wir uns noch ein paar verstärkte Eisenplatten und ein paar Schrauberl. Und dann darf man eigentlich alles dabei haben, dass wir da oben sauber ausbauen können. So, bauen wir ein paar Schrauberl. Gibst dir mal ein paar Schrauberl. Jawohl, ein Eisenplatten. Wie viel haben wir dann? Vier. Bauen wir mal drei dazu. So. Milestone exchange concluded. FICSIT freighter re-entry complete. Ah, der Frachter kommt jetzt wieder zurück. Stefano Franzl! Was ist da los? Franzl! Vergeht's gut. Bussi aufs Nussi. So, was haben wir sonst noch, was wir mitnehmen könnten? Beton, ein bisschen Beton. Ein wenig an Beton her. Meatsman! Es gibt drei Reinheitsgrade fürs Erz. Unrein 30, normal 60, rein 120. Ach ja, stimmt, so was. Stimmt. Aber gibt's dann nicht später auch, merci dir, für die Antwort und für deinen Euro. Gibt's dann nicht später aber auch bessere Miner, die auch aus dem schlechten Vorkommen mehr außerholen pro Minute? Das werren mer sehen, sag ich dir, wie's is. Werren mer sehen, Alter. Taube, schöner Beitrag in der PNP, das freut mich sehr. Hat mich, oder besser gesagt, freut mich, dass er dir gefällt und mir hat er auch gefallen, um ehrlich zu sein. Ich hab ihn ja nicht geschrieben. So, jetzt pass auf, jetzt Schmelzofen. Schmelzofen platzieren, lasst mer ein bissel an Platz, ja. Dann platzieren mer dazwischen gleich einmal einen Strommasten. Da geht er nicht im Weg um. So, jetzt schauen mer mal, ob mer da, da machen mer's gleich einmal genauer so und platzieren mer auch gleich einmal so einen Splitter. Ja, damit mer da gleich weitermachen können, so wie mer angefangen haben. So, wunderschön. Und dann jetzt machen mer da ein Förderbandel rein. Und jetzt pass auf, wieso kann ich das da nicht setzen? Wieso kann ich denn das da nicht? Ach, falsch rum hiedraht. Entschuldigung. Entschuldigung, ich muss natürlich das Orange, den Eingang da herdrahn. Das müsstet ich vielleicht auch nochmal überprüfen. Auf dem, wo ich oben steh. Weil da, glaub ich, hab ich auch nicht aufgepasst drauf. So. Jetzt pass auf. Jetzt müsstet eigentlich, ja, funktioniert eh schon nicht. Funktioniert eh schon nicht. Funktioniert eh schon nicht. Hat er Kacke gebaut, der Birger. Habe Kacke gemacht! Das tun mer weg. So, jetzt pass auf, jetzt müssen mer schauen, wo das einerkommt. Die orange Seite ist der Eingang, deswegen müssen mer das da so umdrehen. So. Ja, das schaut doch gut aus. Schaut's gut aus? Ich weiß noch nicht, ob das gut ausschaut. Aber ich glaub schon. Machen mer einmal so. So, dann lauft das auf alle Fälle gradaus schon einmal durch, hoff ich. Wieso nicht? Wieso lauft denn das nicht durch, ey? Muss mer den irgendwie konfigurieren? Nein, muss mer nicht. Wieso? Wieso lauft denn das nicht durch, ey? Ja, ich bin's! Warum lauft das nicht durch, ey? Wie Bauschutzverordnung? Ich versteh die Frage schon wieder nicht! Ich versteh's nicht, ich versteh's nicht. Warum geht das nicht? Warum geht's nicht? Warum geht's nicht? Müssen mer's anders probieren. Kinder, müssen mer anders probieren. Vielleicht muss ich die Bandel nei setzen. Jetzt pass auf. So. Das sauber rechteckig ausrichten da. Ja, so. Jetzt setzt mer das Bandel. Setzt mer jetzt direkt einmal da einer, haut das hin? Ja, das haut auf alle Fälle hin. So, dann von da nach da. Von da nach da. Und jetzt splitte das Kupfer! Braucht das drum einen Strom? Berechtigte Frage. Wer hat das geschrieben? Der Domino. Berechtigte Frage, ich glaub aber nicht. Ah, jetzt geht's. Jetzt schauen mer uns das, schaut's es euch an. Jetzt wird das Ding quasi aufgesplittet. Jetzt geht die eine Hälfte, die da einerkommt, oder wir splitten die auf, der splittet ja auf drei auf. Oder? Aber die dritte Bahn wird noch nicht verbraucht. Darum geht die eine Hälfte jetzt da um und die andere Hälfte da um. Das heißt, wir geben auf, da machen mer jetzt ebenfalls Kupferbarren draus. Ja, der braucht noch einen Strom, der Gute. Wo schließt mer den an? Ja, den schließt mer da, weil's eh wurscht is. Und dann kommen nämlich da die Kupferbarren außer. So, und jetzt machen mer gleich weiter. Jetzt wird's krass. Jetzt wird's krass. Jetzt wird's krass, Alter. Jetzt wird's krass. Jetzt merk auf. So. Springen mer mal da um, was mer natürlich wieder mal nicht schaffen. Kruzifix, muss ich wirklich jetzt ganz runterfallen, ganz runterfallen. Mei, oh mei, oh mei, Birger, du bist so schlecht, das ist unaushaltbar. Ich frag mich nicht, warum dir 1000 Leute zuschauen, ich weiß es nicht. Wir wissen es nicht, Alter. Wir wissen es nicht. Alter, ich bin zu blöd, dass ich da aufspring. Ich bin zu dumm, dass ich da aufspring. So. Konstruktoren müssen mer bauen. Konstruktoren. Sauber hiedran. Jawohl. So. So. Das hat, man kann da, wenn man Steuerung drückt, dann tut das da so. So. So, dann erweitert man diese Spur gleich um einen Splitter. Warum? Zeig ich euch gleich. Gehen mer da her. Nee, müssen mer runterspringen. Hilft dem nicht. Geht's da weiter. Und geht's da weiter. Dann Strommastel. Wie jedes Mal. Dann gehen mer von da, da um und da her. Da stellen mer Kupferdrähte ein. Jawohl. So. Jetzt pass auf. Des Ding, der Schmelzofen, wird jetzt, fangen mer ganz vorn an. Extraktor produziert 60 Stück Kupfererz. Wird gesplittet auf 30, jeweils 30 Kupfererz. So. Damit sind beide Schmelzöfen zu 100 Prozent ausgelastet. Net zu viel, net wenig. Dann produziert des Ding 30 Kupfer... Alex! Warum, Mann? Zefix! Alter, was geht? Hab mich verdruckt, wollt dir bloß 1 Euro spenden, jetzt sind's 20 Franken geworden. Alex, bitte. Danke. Ich hab's net gesehen. Kehren mer's unter den Teppich. Bussi, danke. Meatsman. Yes, by the way, willst du dei Fabrik eh nochmal 100 Mal wieder abreißen? Ja, natürlich. Auslassung findest in der jeweiligen Maschine rechts. Ja, aber ich hab doch irgend so was freigeschalt, oder? So ein Production Over Display. Des mein ich, wo ich des find. Es gibt drei Reihen, das haben wir schon gehabt. Nochmal Meatsman, für Infos, letzte Dono lesen, ein Miner, zwei Schmelzöfen. Achte auf die Auslastung von den Maschinen. Bin ich blind? Wo seh ich denn des? Strom, Zeit, Produktivität im rechten Fenster. Des da. Strom, Zeit. Ach, des da, die Effizienz. Des hab ich net gesehen. Ah, jetzt, ich hab schon, hab schon, hab schon. Wir haben 99 Prozent Auslastung. Mehr geht nicht. Ja? Wir haben ein Pro-Gamer, wir geben uns normalerweise nur mit 100 Prozent zufrieden, aber offensichtlich geht nicht mehr. So, jetzt schauen wir mal. Was haben wir da? Kupferbarren. Dieses Ding verbraucht 15 pro Minute, ja, kriegt aber 30 pro Minute angeliefert. Das heißt, wir splitten mal dazwischen wieder. Springen wir da mal drüber. Und bauen wir noch einen Konstruktor. Ja. So. Die Frage ist jetzt, können wir eigentlich schon ein zweites Stockwerk bauen? Das wär eigentlich cool. Ah, das werden wir mal irgendwann rausfinden. So, den Konstruktor bauen wir ganz nah unten. Dann brauchen wir einen Splitter. So. Das ist jetzt ein bissel eine Friemelei von hier unten. So, Splitter. Führen wir das Ganze nach rechts. Führen wir das Ganze da rein. Hashtag einführen. Net das, was du meinst. Dann holen wir uns eine Stromleitung. Kann man da noch was anschließen? Ja, da geht schon einer. So, und dann stellen wir den ebenfalls auf Kupferdraht. Kupferdraht! Alex! Kruzifix jetzt! Hört jetzt auf, bitte, das muss nicht heute schon wieder so eskalieren wie am Montag. Der Zug ist eh schon abgefahren. Auf die! Werdenfelsbahner, dieser Spielrealismus ist echt heftig. Du meinst jetzt wahrscheinlich nicht, da ist Spielrealismus, erstmal merci für deine 3 Euro, Herr Werdenfelsbahner. So, jetzt hört's bittschön auf. I'm fucking serious, hört's bittschön jetzt auf, es klangt für heut. Ernsthaft. Ernsthaft. Please. Merci für den Zehner, Alter. Florinok, servus Birger, wie geht's, wie steht's? Es steht auf 7:30. Linksträger. Merci dir, Alter. Andi, merci zum zweiten Mal. Nix ups, stop it now. Merci dir. Du meinst nicht Spielrealismus, sondern halt einfach das, wie, ich weiß, was du meinst, ich kann's auch nicht in Wörter fassen. Ich weiß, was du meinst. Weil das ist ja nicht realistisch da. Aber ich weiß, was Sie meinen. So, für was wir mir jetzt sorgen müssen, dass die Scheiße da, ja? Ich mein, die produzieren ja wie die Deppen. Die produzieren ja wie die Blöden. Schau hin, da liegen schon 134 Kupferdrähtel drin. Die müssen ja jetzt wieder außer und irgendwo hin. Und für das brauchen wir einen Fusionator. Den brauchen wir doch offensichtlich öfter, wie ich gemeint hab. An das hab ich noch gar nicht gedacht, dass wir den natürlich für die Container brauchen. Jetzt pass auf, da hauen wir da einer. Jetzt gehen wir mal wieder auf erhöhte Position. Erhöhte Position! Und dann. Oh, Stromausfall! Stromausfall! Ah, na, jetzt, ihr zwei, hört's jetzt auf. Ich mein's ernst jetzt, jetzt hört's auf. Out Andi. Fix letten, hola Stauern. Wieso wird mir der nicht da wieder? Eine Frage, die ich immer seit dem ersten Tag stelle, ist: Wie lang sind eigentlich deine Haare? Ajo und Upsi Pupsi. Du suchst jetzt nach How to Hitzschlag auf YouTube. Da ich das Konstrukt da jetzt nicht abbauen mag. Dann weißt du das. Aber ungefähr so. Hier, diesen hier ungefähr. So auf der Höh von die Depf. So Depfhöh. Depfläng. Hashtag Depfläng! Depfläng, beste Läng, Alter! So, jetzt müssen wir da mal abbauen. Müssen wir abbauen. Und dann brauchen wir einen Förderbandfusionator auf der 9. Jawohl, nimmst du die 9. Und dann alignen. Jawohl, wunderschön. Jetzt pass mal Obacht. Fusionator Sepp, der muss da umzogen. Dann fusionieren wir das da rein. So, warte mal. Fusen, Fusen. Fusel! Fusionator. Jawohl, kann ich da oben springen? Wahrscheinlich wieder nicht. Doch, kann ich schon. Pass mal Obacht, pass mal Obacht, Brudi. Brudi, pass mal Obacht. So, jetzt mal, wer wirft denn da schon wieder, hört's halt jetzt auf mit der Geldschmeißerei, bittschön! Stop it, wer war denn das jetzt wieder? Alex! Ich möcht en Tröter hören, nur hab ich heut noch keinen gehört. Oh, pass auf, da kriegst du en Special-Tröter. Weißt du, was besser wie der Tröter ist, oder? Der fucking Baby-Tröter, Alter. Achtung, Tröter! So, only for Andi. Merci dir, Alter, jetzt hör auf. Gibst jetzt e Ruh, ich hoff's. Merci dir. Wer war der andere? Der Timo schon wieder. Ja, scheiße, das sieht ja besser aus als wie bei mir. Ich muss umbauen. Ist ja, wir kommen jetzt langsam in ein Stadium, wo's mich richtig fett anfixt. Ja? Jetzt haben wir die wichtigsten Grundmaterialien und so, jetzt fangt's an, richtig an zum Fixen. Ich werd wahrscheinlich auch privat weiterspielen. Ich sag's euch, wie es ist. Eventuell komm ich dazu in Discord. Eventuell. Das mag ich jetzt nicht versprechen. Ich hab en Discord-Channel, joint sowieso ein, ob ich da jetzt drin bin oder nicht. Der Link ist in der Beschreibung und überhaupt und sowieso. Wer Bock hat, und dann kann man da vielleicht auch mehr Community-Zock draus machen, wer weiß das schon. Aktuell ist halt einfach sauber zu wenig zum Tor und ich red halt auch so viel im Stream, deswegen ist das Spiel schwierig für en Community-Zock. Ich glaub, das ist einigermaßen verständlich. So, jetzt schau hier, was passiert. Was passiert? Die scheißen die Scheiße jetzt da rein, dann wird das zusammengeführt auf ein Förderband und dann ist da ein ununterbrochener Strom an Drähten in diesen Container. Ja? So. Ich glaub aber, jetzt pass mal auf. Das Ding produziert 30 Teile pro Minute. Das heißt, es macht eigentlich nur Sinn, maximal zwei Bänder zusammenzufassen. Bandförderer überlastet, Bandförderer müde, Bandförderer schlafen. Das war Fehlkonstruktion. Noch. Bauen wir schon um. Ja? Die zwei Konstruktoren brauchen einen eigenen Container. Ja? Oder wir brauchen einen Container mit zwei Eingängen, das wär eigentlich noch das Allergescheiter, aber für das gibt's später schnellere Bandförderer und so weiter. Bauen wir einen Container. Achtung! Container hergeschissen. So. Dann müssen wir auch abbauen. Ja, die Kacke da müssen wir abbauen. Das hilft uns alles nix. Her mit der Kacke. Kacke weg. Kacke weg. Wer kennt die Kackermaus? Hashtag Kackermaus. Wer kennt die Kackermaus? Was haben wir da schon wieder? Harmonenwert. Ich will nix hören. Die Splitterfusionator kannst einfach so reinbauen, musst nicht immer zerlegen. Okay. Hätt ich jetzt probieren sollen. Hätt ich jetzt probieren sollen. Verdammte Scheiße. Herr Monawirt, hör jetzt du mir auf, Fünfer zum Schmeißen. Das war super. Herr Löwe, dann muss mal ein Samstag-Stream her, dass man mal was schafft. Da hast recht. Das kann durchaus, ich mag's nicht schon wieder, ich hab letzten Samstag schon wieder so viele Nachrichten gekriegt. Kommt heute ein Stream, kommt heute, dert's das nicht. Just don't do it. Just don't. Don't. Stop it. Get some help. Das demotiviert mich massiv. Entweder ich hab gen Abend Bock oder halt nicht. So. Alex, hör auf jetzt! An alle im Chat, ich kann den Link nicht öffnen, weil Link sagt nein und geiler Tröter, bin fast kemmer. Geil. Ich komme, wo ich will, ich komme, wann ich will. Hashtag Fappi die Fap Fap. So, was brauchen wir? Wir brauchen Fusionator. Fusionator. Fusio-Sepp. Der Fusio-Sepp. So, den bauen wir so. So, so. Wunderschön. Ja, dann gehen wir einmal da rein. Ich komme hier rein, ich komme da rein. Ich komme hier rein. So, jetzt haben wir quasi die zwei Bänder zusammengeführt. Jawohl. Und die scheißen jetzt den Container mit Dradl voll und den Container mit Dradl voll. Mehr Container, mehr Dradl, mehr gut. Na, aus, fertig, Amen. Ich glaub, dass wir später nämlich so viel Dradl brauchen, dass es eh wurscht ist, wie viel dass wir da hinbauen. Selbes Konstrukt kann man jetzt parallel eigentlich noch da umbauen, aber wir müssen uns erst einmal um unsere Energie kümmern, weil sonst geht da gar nichts. Ja, mit Biomasse schreddern, wo legt da ein zwei MAMs? Stereo-MAM! MAM in MAM! Stereo-MAMs! Alter, was tut denn dei MAM da? Dei MAM schluckt dei MAM! Ich weiß nicht, was das soll, Alter. Lauf! Wo legt der her, hat es hergeschorstelt oder hergerüsselt? Ich weiß nicht. Wenn man diese Zirngibi, Bandförderungsgummiknautscher, Hashtag Babyelefant. Der Babyelefant geht bekanntermaßen, für die Leute, die den Babyelefant nicht kennen. Der richtige, kennt jemand den Elefanten? Weißt du, was der Babyelefant ist? Der beste Witz ever. Braucht mir keiner mit was anderem kommen. Braucht mir keiner mit was anderem kommen! Verstehen Sie? So, Biomasse müssen wir machen. Biomasse rein ins Viech, jawohl. Können wir's wieder anschalten. Nice. Out, Andi. Sag einmal, ich möcht den Geldbaum, den du offensichtlich im Garten stehen hast, auch haben. Ja, offensichtlich hast ihn ja du im Garten stehen. Und grabst ihn grad aus und stellst ihn zu mir in den Garten rein. Was soll denn das? Hör jetzt auf. Please, please. Ich mein jetzt, langsam wird's unangenehm. Ich sag das, wie es ist. Dosenbier. Und ich komme in welcher Farbe ich will, hast du vergessen. Grün, blau, rosa. Ja, nein, sag's nicht. Sonst heißt's wieder, du weißt eh, was ist. So, mehr Dradl müssen produziert werden. Dradl, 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 mehr Dradl, oder? Was der Alex schreibt, ich hab schon so viel Merch von ihm. Kruzifix, das gibt's eh nicht. Ja, dann weiß ich halt auch nicht, was ich noch sagen soll. Ich weiß nicht. Max Pollack schreibt: Servus, bin auch wieder dabei, hab's schön nicht mitgekriegt, weil Hirn, weil Aseier. Grüß aus Cham, Grüß aus Landau. Herr Tierpark Toni, Grüß aus Straubing. Oh, Straubing ist nicht weit weg. Bussi aufs Nussi, Grüß aus Landau. So, wir machen jetzt dieselbe Scheiße da links nochmal. Das sag dir ich. Brudi, das sag ich dir. Ich sag dir. In eins Leben drin. Jetzt springen wir da mal auf, springen wir da mal auf. So. Mehr Kupferproduktion. Wir brauchen einen Bandsplitter. Jetzt probieren wir das aus, was der Hirtensepp gesagt hat. Der Hofer, ich hab einen, egal, ich bin verwirrt. Aber ich kann's leider nicht so schön ausrichten, jetzt pass auf. Bitte einmal splitten, dann brauchen wir einen verfickten Konstruktor. Konstruktor, Konstruktor goes brrm. Konstruktor drehen. Wunderschön. Wunderschön. Dann brauchen wir noch einen Splitter. Gibst du mir den Splitter, Alter? Warum kann ich den da nicht hinbauen? Was ist das wieder? Was? Ungültiges Ziel. Dei Mam ist ein Ziel! So, jetzt pass auf, machen wir so. Und so, jawohl. Bandförderer. Oh, uns gängen die Eisenplatten aus. Müssen wir Eisenplatten holen. Kinder, müssen wir Eisenplatten holen, das hilft uns alles nix. Was ist das für Scheißen, Alter? Effizienz 1 Prozent, bist du besoffen? Was geht mit dir? Versteh die Frage nicht. Versteh die Frage nicht. Versteh die Frage ich nicht. Egal, da ein Bärli. Nom nom. So, die nehmen wir natürlich mit. Holen wir uns ein paar Eisenplatten und ja, Eisenstange, ich mein, die können wir auch brauchen. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Ja, da haben wir schon ein paar Eisenplatten. Schau hier, da nehmen wir mal 200 mit. Da nehmen wir auch mal 200 mit. Das passt ja. Das passt ja. Wunderschön. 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 I love this kind of games. Ich muss auch ganz ehrlich gestehen, in privater Natur mag ich solche Spiele noch lieber, weil da muss ich nicht den ganzen Tag die Fotzen aufhaben und so. Aber es macht schon Spaß, ja. Das Spiel hat mich schon gehookt. Hat mich schon gehookt. Noch mehr wie letzten Mittwoch. Mücke. Der Mücke-Hook. Aber vom Schmelzofen tät ich mir noch erhoffen, dass man da besser aufspringen kann. Das wär schön. So, Band tut fördern. Machst du Bandförderer? Brudi, machst du Band für Dreher und produzierst du Draht. Wir brauchen mehr Draht. Wir brauchen einen Draht zueinander. So, jetzt pass ich mal Obacht. Dann brauchen wir wieder einen, was brauchen wir da? Da brauchen wir einen Fusionator. Fusionator Sepp. Fusionator Sepp. Der Ausgang da oben. Jawohl. Sauber alignen. Align that shit. Align that shit and I cannot lie. Other words can't deny. Nice. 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 Und dann müsst doch eigentlich eh schon da drei, warum kommt denn da kein Draht raus? Weil er keinen Strom hat, Birger, du Spacko. Birger, du Spacko, du hast keinen Strom angesteckt. Muss man Strom anstecken, was ist los mit dir? Was ist los mit dir? Ja, ich hab wieder kein Kabel nicht. Mein Gott, weil wir wieder nix haben. Grütze, Neufeier, Himmel, Sackel, Zement, Zerfix, Malefizen, fick dich doch in deinen Kabelarsch. Da bauen wir uns jetzt eine Werkstatt her. So schaut's aus. Werkbank. Da. Gib ihm Werkbank. Ja, bau se dann grad hin. Ich weiß jetzt auch nicht, was möchtest denn? Werkbank. Ja, das mag er gern. Bauen wir ihm ein paar Drahtl. Warum bauen wir mit Drahtl? Wir haben vier Maschinen, die für uns Drahtl produzieren. Stellt sich er hin und baut Drahtl. Bist du besoffen, Alter? Bist du besoffen? Weiß nicht, du saufst da, du saufst da. Du trinkst doch. Zum Spaß. So, was wollen wir bauen? Ja, genau, Strom. Gib ihm Strom! Ja, so mag ich das. Schaut unser Konstrukt, ob dieses Konstrukt nicht wunderschön ist. Es ist so wunderschön, wir brauchen einen Namen dafür. Kupferklaus! Du verdammter Kupferklaus! Birger, der Pro-Baumeister. Wie, like a Boss, Kampfkeks. Like a Boss. Was hab ich dem verpasst? Motzog, alles. Der Marcel Haas schreibt, Michael Schmidt, lol, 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 lol. Der Max Pollack schreibt, wie schaut's eigentlich mit Transport Fever aus? Das ist eine gute Frage, oder? Das werden wir schon mal wieder spielen. Aber momentan, na, jetzt hat mich das gehuckt. Schlecht, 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 oder? Dosenbier, ich hab noch kein Birger-Merch. Birger, just no, get some help. Ich mach ein Merch, wo draufsteht, just no, get some help. Weißt du, was ich eigentlich mal tun soll? Weißt du, was ich eigentlich mal tun soll? Ich soll jetzt Vollbier-Squad-T-Shirts machen. Alter, Alter. Jetzt wird aus dem Spaß pure seriousness. Und dann machen wir mit der Vollbier-Squad-Mitgliedschaft verschiedene T-Shirts mit verschiedenen Farben und Motive. Ja? So wie in WoW und in allgemeinen gerne in Rollenspielen die Farben aufteilt sind. So grün für magische Items, blau für seltene Items, lila für epische Items, gelb-orange für legendary Items. Dann machen wir ein T-Shirt. Vollbier Squad ist das unterste, ganz normal, was heißt das unterste? Das normale T-Shirt halt, ja. Das normale T-Shirt. Dann mach ich dasselbe T-Shirt, bloß mit einem anderen fucking Farbton in Epic-Version, ne? Epic. Die kosten 50, gell? Dasselbe T-Shirt, Alter. Dasselbe T-Shirt, Alter. Und dann machen wir das Legendary Vollbier Squad T-Shirt. Das ist gelb-orange, golden, ja, ist ein bisschen ein Glanzeffekt drin und so. Und das kosten Hunderter. Und da bin ich gespannt, wie viel, wie viel, wie viel. Unique Soulbound, oh, ja, das Legendary Item, das ist dann unique, das ist Account Bound, oder? Mit Autogramm für 250 Euro. Dann ist's geil, oder? Ja, jeder andere YouTuber grad, halt mein Bier, schreib mit, schreib mit, Alter, schreib mit! Hashtag Pay to Win. Und ich sag's euch, wie es ist, es wird wahrscheinlich die üblichen Verdächtigen, Narrischen bei euch geben, die daten's kaufen. Das kann ich nicht mehr, Alter. Ab dem Zeitpunkt verkauf ich meine Seele. Obwohl ich's eigentlich aus Gaudi gern tun tät. Als Gaudi tät ich's gern tun. Und dann machen wir noch eins für einen Tausender und dann. Bau gleich Kabel. Warum muss ich Kabel bauen? Ah, stimmt, Alter. Wir bauen aus die Drahtl, bauen wir jetzt Kabel. Und dann für 300 noch Badewasser von dir dazu, ja. Nein, das tu ich nicht. Nein. Weil das widerspricht allen meinen Dings, selbst wenn's a Gaudi is. Selbst wenn's a Gaudi is. Da han zwei Leit dabei, die den Witz nicht verstehen werden. Ja. So. So, Kinder, mir hammer gebaut. Like a boss gebaut, Alter. Jetzt pass ich, Obacht. Was tun mir jetzt? Jetzt krieg ich langsam Hunger. Wie spät is es denn? 9:45. Hey, ich kann doch kani Zeit danach stellen. Gamer Guy Biernäugel. Was, was, was? Sicher dad ich das kaufen. Birger macht Stonks. Ja, macht Stonks, Alter. Das sind, Alter, ich bin Börsenmakler, Pro-Gamer. Stolzer Löwe. Was da noch überlesen? Vorschlag Montag, Day of the Tentacle. Alles zu früh dafür. Wenn, dann Pizza Connection. Harmoniewirt! Jetzt spinnt der Birger komplett. Hashtag Geldgeiler Wichser. Das Schlimme is ja, dass es wahrscheinlich funktionieren wird. Teilweise. Für 100 Euro, dann würde ich gern gleich drei vorbestellen. Ja, und dann gibt's noch DLCs. Ja? Also das T-Shirt kommt dann, also das für 100 Euro auf alle Fälle, das kommt dann ärmellos. Ja? Und dann kannst du für jeweils nochmal 100 Euro einen Ärmel dazu bestellen. Aber halt nur einen. Das ist wichtig. Und ja. So, stop it now. Mir bauen jetzt noch a Kaffeeproduktion. Was ich aber gern dad, is, ich dad die Kaffeeproduktion gern drüber bauen. Also ich dad jetzt da gern a zweites Stockwerk bauen und dann geht da das per Lift, gängen die Dradl auf und dann produziert's da oben Kaffee. Aber ist noch zu früh. Noch zu früh für zweite Etagen, ich weiß nicht. Florian, gib Link und ich kauf mir die 250 Version, Brudi, lol. By the way, Birger, ich will Zero, ich weiß, ich will Zero Depth. Wer zahlt, schafft an. So, genug Zero Depth, weil sonst wird mein Video wieder geclaimed. Mag ich nicht. Merci dir, Flo. So, jetzt is ja Ruhe mit Donations. Kruzifix, mir müssen mal, ich glaub, das is noch nix. Das is noch nix. Ich glaub, mir produzieren mal Kaffee direkt hinten nei, oder? Das mein ich, is gescheiter. Aber mir müssen mal ein paar verstärkte Eisenplatten. Ein paar verstärkte Eisenplatten brauchen wir. Weißt du, gibt's eigentlich in dem Spiel mittlerweile Drohnen, die ohne Förderband Teile von A nach B dingen können? Gibt's sowas? Also im Factorio gibt's das und das ist dann der ultimative Shit. Da ab dem Zeitpunkt geht's halt dann voll ab. Fahrzeuge mit Autopilot. Ja, die hat's damals schon gegeben, die weiß ich noch. Das war ziemlich cool gemacht eigentlich. Das war ziemlich cool gemacht, das hat mir gefallen. Jetzt passen wir auf. Was wollten wir mal? Verstärkte Eisenplatten. Brudi, gib mir verstärkte Eisenplatten, da müssen wir erst ein paar Schrauben machen. Machst du mir mal ein paar Schrauben? Meerwurst Kaiser! Grundzipiell war ich mit die Shirts dabei, aber ich bin nicht der größte Fan vom Shirtstoff. Aber ich bin da auch recht eigen. Hab die trotzdem lieb, Hashtag Berlin Squad. Ja, wenn du da eigen bist, ist es okay. Ich leg da eigentlich auch sehr viel Wert drauf, wie die Beschaffenheit dieser T-Shirts ist. Und ich war sehr positiv überrascht bei den Spreadshirt-T-Shirts, wie die Premium-T-Shirts, ja, nicht die normalen, wie die beieinander sind. Muss ich ganz ehrlich sagen, sonst war ich nicht bei Spreadshirt, sag ich auch ganz ehrlich. Und das weiß Spreadshirt übrigens auch. Die reden mit mir oft, tatsächlich. Und hab da eine eigene Ansprechpartnerin, die super nett ist. Die Johanna, Grüße an die Johanna, die den ganzen Shit regelt und so. Ja. Blöde Frage, soll ich da mal an Auhöhm mal designen? Was? An Auhöhm mal designen? Alter, Andi, was ist ein Auhöhm? Ich weiß nicht, was ein Auhöhm ist. Was ist ein Auhöhm? Auhöhm? Ich weiß nicht, was das ist. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was ein Auhöhm ist. Ich komm nicht drauf. Ich sag das, was es ist. So, jetzt bauen wir noch Konstruktoren und einen extra Lagerort. Für die Kabel. Ja, Kabel, wir brauchen Kabel! Kabel, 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 Kabel. Und falls ich da übrigens privat weiterspiel, nächsten Mittwoch spielen wir auf alle Fälle nochmal. Habt ihr Bock, dass wir nächsten Mittwoch nochmal eine Runde spielen? Ab in den Chat dafür. Sollte ich privat weiterspielen, gibt's natürlich eine Führung, was ich gemacht hab. Ist eh klar. An Bauhöhm! Ach so! Alter, schaut mein Bauhöhm nicht gut genug aus? Ich weiß auch nicht, was los ist, Alter. Ich weiß auch nicht, was ist das für eine Frage, Alter? Brudi, was für Frage ist das? Was für Froch? Was des für Froch, Alter? So, Konstruktor. Ja, ich seh schon da vorne, da kommt da wieder so ein komischer Storscheißdreck. Hey, man kann da ziemlich weit bauen, seh ich grad. Naja, egal. Lassen wir ein bissel Platz, dass wir theoretisch da noch ein Band einbauen können später, irgendwie, irgendwann mal. So, dann bauen wir da her und da her. Dann bauen wir, oh, Stromkabel haben wir vergessen. Nein, haben wir nicht vergessen. Strommast. Strom, Strom, Strom. Zur Sicherheit bauen wir da noch einen Strommast her. Dann verbinden wir em mit em da und em mit em da. Dann bauen wir ein Band tut fördern. Bandförderer, Bandförderer. So, dann kommen aus die Container. Jetzt haben wir da immer so einen schönen Puffer herin. Ja, da sammeln sich die Kupferkabel, da können wir immer wieder mal welche raus tun, wenn wir welche brauchen. Und hinten produzieren wir zweimal Kabel. Bitte Kabel einführen. Jawohl, dann stellen wir da ein. Kabel wird produziert aus Draht. Jawohl, das frisst 60 pro Minuten. 60 pro Minute. Produzieren wir eigentlich auch 60 pro Minute da hinten? Warte mal. Produziert 15 pro Minute. Nein, tut's nicht. Tut's nicht. Das heißt, da klangt einer. Ja, aber wir bauen mal vorsichtshalber. Dann laufen beide nicht auf 100% Effizienz. Aber wir bauen später da noch viel mehr Schmelzöfen, Konstruktoren und so weiter, dass da richtig das Zeug aussiballert. Kriegen wir. Seiching! Fuck! Bin beinhart eipennt. Hey! Aber das ist ja auch gut. Das ist ja gemacht, das Spiel dafür. Das ist ja gemacht dafür. Ja, gemütlich, ein wenig dahinbauen. Ja, kein Stress nicht. Ich hoff, du hast gut genächtelt und gut geheitelt. Ist ja eh gleich vorbei jetzt dann. Und dann wünsch ich dir eine gute Nacht, Herr Seiching. So, da gehen wir jetzt auf die andere Seite nochmal. Jawohl, wir kommen da auf die andere Seite. Ich tät da so gern aufigehen. Hopp, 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 aufi. Und dann lassen wir das zusammenfahren wieder in einen Container. So, schön ausrichten. Den werden wir da wahrscheinlich nicht mittig ausrichten können. Machen wir so. Container her. Dann brauchen wir einen Förderband-Fusionator. Den bauen wir da her. Ist das einigermaßen in der Mitte drin? Ja, ich glaub schon. So. Und dann fördert man so rum. Oh, hab ich's jetzt falsch rum gebaut? Nein. Kann man das falsch rum bauen? Nein. Und so rum. Und dann haut's da die Kabel raus, dass du sie sagst. Ja, wunderschön, Alter. Wunderschön, Alter. Na, das gefällt mir noch nicht. Ja, obwohl, ist eigentlich eh wurscht, oder? Ist eigentlich eh wurscht. Haut jetzt das hin da? Na, da müssen wir noch einen hinbauen. So, und dann zieht jetzt die Kabel sauber in den Container ein. Zuckersüß. Weißt, was wir da gleich einmal bauen können? Super Idee grad gehabt. Das mag ich jetzt einfach ausprobieren, ob das funktioniert. Man kann ja Container stapeln. Ja, du kannst ja Container stapeln. Machst du so. Ja, baust du da einen Container auf. Baust du da einen Container auf. Und dann kannst du theoretisch, jetzt merk mal auf, jetzt kommt der Pro-Gamer-Move Level 40.000, Alter. Da machen wir jetzt da einen Splitter her. Ja? Fördersplitter. Wieso? Das kann ich gar nicht da so einfach einbauen. Das ist ja voll kacke. Fördersplitter? Haut das hin? Das haut hin, oder was? Okay. So, jetzt halbieren wir das Ganze und lassen wir das da herum einfahren. Pro-Gamer-Move! Schau dir das an, wie fancy dass das geht. Und jetzt nimmt er immer 50 Prozent von die Drähte und lagert die oben ein, die nicht verbraucht werden. Das heißt, wir haben immer, immer Drähte, die wir rausholen können. Zuckersüß. Selbe Scheiße bauen wir da hinten. Selbe Scheiße bauen wir da hinten, Alter. Alter! Brudi! Best idea ever! Jetzt warte mal. Kann ich das wieder nicht aligned bauen? Ich mag das nicht, wenn ich nicht aligned bauen kann. Und wenn ich so komisch umeinander flieg da. Ich mag einfach mal normal springen können, Kruzifix. Fix Letten! Was ist denn das jetzt? Ich mag keine scheiß Werkstatt bauen, ich mag einen Förderbandsplitter bauen. Jetzt warte mal. So auf die Höhe ungefähr. Ja, das haut eben schon hin. Ne? Ja, na, net da oben auf. Bist du betrunken? Are you drunk? Go home, Bandförderer, you're drunk. Ja, jetzt hammer da natürlich den gschissenen Strommasten einerbaut. Mir Superhelden. Na, müssen mer schnell unterbrechen. Auf, Band tut fördern. Förderband! Nice one! Wenn des ka Pro-Gamer-Move is, Alter, dann weiß ich's aa net. Gib dir. Gib dir diese Konstruktion, wenn die net fancy is, dann weiß ich's aa net. Gib dir die fancy Konstruktion. Beste Konstruktion, Alter. So, Strommasten bauen mer natürlich wieder her. Damit mer die Scheiße ja wieder mit, was hammer dann da jetzt da, Alter? Jetzt hab ich aus Versehen meine Shortcuts geändert. So, jetzt wart emol. Dann tun mer da vierer, da vierer. So, Produktion! Die Produktion muss weitergehen. Nice, Alter. Ja, wie viel Sterne krieg ich für die Konstruktion? Wie viel Sterne krieg ich für die Konstruktion? Hey, wenn die net brutal is, Alter, dann weiß ich's aa net. Hey, wenn die net brutal is. Jetzt lauft natürlich des Ding da nimmer auf 100 %, is aber net so schlimm. Motzok, wie kannst du null schreiben? Wie kannst du da null schreiben? Des is die best Konstruktion ever, Alter. Du hast was falsch gemacht. Was hab ich falsch gemacht? Da die linke Netz geht auf der Ern, dann lauft nix. Warum net? Warum lauft da nix? Wieso lauft dann da nix? Wieso lauft dann da nix? Wieso lauft da nix? Hab ich des Ding schief higsetzt? Sag's, wie's is. Wieso schnackelt dann des da net ei? Des versteh ich noch net ganz. Des hab ich noch net ganz umrissen. Des sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Kann ich da, oh, jetzt kann ich da auflaufen. Der zweite Splitter is falsch, heißt's. Hört sich des? Hört sich des? Kann ma da aufspringen? Ja, kann ma. So, jetzt mache ma mal so. So, Splitter-Sepp. Splitter-Sepp! Ja, aber jetzt passt er. Was hab ich da vor? Da hab ich net aufpasst. Nein, Kinder, hab ich net aufpasst. Entschuldigung. Aber jetzt halt. Nice! Nice one! Jetzt gibt's fünf. Okay, mit fünf bin ich zufrieden. Die 10 möcht ich haben, wenn die Dinger dann bei 100 % sind. Aber der Plan is aa, dass da noch mehr Container und noch mehr Drähte reikommen. Aber momentan haben wir ja da am Anfang leider alles ausgereizt. Sobald wir da einen dritten und vierten Schmelzofen hinbauen können und einen sechsten und einen achten Konstruktor, dann können wir diese Container mit Drahtl vollscheißen, dass du in die Hosen sorgst. Und dann haben die da hinten auf fucking 100 %. Des sag ich eich. Ha! Josef B. schreibt, Birger, hab dritt, was, Birger, war ein geiler Stream, werd mir den morgen noch anschauen, sehr und viel Spaß. Das freut mich sehr. Weißt du eh. 0815 Sterne, die nemm ich. Alter, die nemm ich am Tant. So, was gibt's jetzt da noch Fancies zum tun? Heit hammer mal, das nimmt schon einigermaßen so Formen an von einer Fabrik. Ja, kann ma schon sagen. Kann ma schon sagen. Jetzt schauen wir mal, ob wir noch auf die Schnelle was freischalten können. Ja? Vielleicht können wir das mit der Aussichtsplattform und so, die war wichtig. Ja, damit man da von oben bauen kann und so. Weil dann muss ich nicht alle 100 Meter hin und her rennen und den ganzen Scheiß da, das nervt ein wenig. Die Konstruktion da, die gefällt mir noch nicht. Also das ist das Erste, was ich im Privat dann umbau. Die ist nicht so fancy. Na, das ist nicht so fancy. Können wir da eigentlich was bauen? Haben wir da was? Nein, haben wir auch nichts Neues. Schauen wir mal. Wir brauchen 500 Schrauben, 100 Kabel und 100 Beton. Auweh. Auweh. Warte mal, die Schrauben haben eigentlich gleich gemacht, glaub ich, gell? Der macht da gleich vier oder drei. Na, vier macht er allweil. Nein, jetzt lesen wir mal ein paar Donations vor. Es tut mir so leid, wenn ich da einige übersehe. Jetzt pass auf. Bau die Anlagen auf Fundamente, dann kannst alles sauber ausrichten. Das ist der Plan. Das ist das nächste Ding, was ich freischalten möchte. Herr Aimi, merci für den Euro. Herr Löwe, das Schlimmste ist, dass du auf 2 Stunden nichts reißt. Ja, mei. Hilft nicht. Random Tobi, ich freu mich schon drauf, wenn das da mal so richtig komplex wird und das tausende Maschinen sind. Aber spul du nicht so weit, dass auf einmal fünf Hauptstufen weiter bist. Nein, das tu ich nicht. Ich bleib maximal auf der nächsten Hauptstufen und spul mir vielleicht ein, zwei zusätzliche Sachen frei, die ich grad brauchen kann, aber so weit spul ich nicht. Vorher bau ich lieber eine Riesentrumm-Fabrik aus 1000 Schmelzöfen Level 1. So, jetzt, wie viel Schrauben brauchen wir? Ja, da kann ich eigentlich drauf. So, was haben wir noch? YBO, wolltest du nicht einen weißen Bauhelm aufziehen? Ja, ich hab ihn umbaut. Ich hab einen Pro-Gamer-Helm draus gemacht. Der darf gelb sein. Da ist Panzertape wichtig. Birger Alpine. GmbH und Co. KG. AG auch. Merci. Was hammer da? Wie zeit später wird 10? In einer Minute ist 10, also gehe ich davon aus, ja. Bin Lost schreibt, der Bandfederer am zweiten muss nach außen, dass sie symmetrisch ist. Das stimmt, da hast du auch recht. Das hab ich auch gesehen. Mein innerer Mann hat's gesehen. Aber ich hab mir gedacht, so, mach einfach einmal in asymmetrisch. Ha! Zakati Rui der Zweite. Frage, bist du hyped auf WoW Shadowlands? Ja, so richtig hyped noch net. Aber ich hab Bock aufs neue Add-on, ja. Hab ich. 27. Oktober. Bam. Wird gespielt. Der Wagner schreibt, kost bei Visage einmal deinen Puls einblenden. Da müsst ich immer so ein Pulsding kaufen und so weiter. Oh, wir haben genug Schrauben, wir haben genug Schrauben. Dann brauchen wir Kabel. Können wir Kabel machen? Ja, können wir auch genug machen. Währenddessen lese ich ein wenig. Wie schaut's aus? Wie spät wird's noch? Herr Franz, das weiß ich nicht. Bis wir das Ding da freigeschaltet haben. Lang dauert's nimmer. 100 Kabel brauchen wir. Black Rider schreibt, da läuft nix. Wo läuft nix, Alter? Wie viel kostet eigentlich ein selber signiertes Wichstuch von dir? Alles. Einfach alles. Schaust ein bissel aus wie ein Minion. Und das hab ich mir gar nicht gedacht. Eigentlich hätt ich so ein Augen da für da. Kabel laufen nicht. Was für Kabel laufen nicht? Warum laufen Kabel nicht? Ich schau gleich, ich schau doch gleich. Jetzt lass mich erst mal den Beton, da können wir eh den ganzen Beton hermachen. Ich hoff, dass da unten ein bissel Beton produziert worden ist in unserem Ding. Da kann man auch noch einen Container hinmachen, dass währenddessen der Beton läuft, dass das nicht mittendrin stehen bleibt. Das tun wir noch. Das tun wir ihm noch. Da haben nämlich alle Grundproduktionen da von den Grundmaterialien. Das muss ich dann einfach in privater Natur ein bissel sauber austüfteln. Plattformen werde ich hinbauen, ja. Das werde ich machen, das führe ich euch dann vor. Ja, das ist gut. Ich baue nicht alles auf Plattformen aus, versprochen. Machen wir dann schon miteinander. Dass wir so lauter so kleine Fabrikkomplexe bauen, die schön aneinander geordnet sind, das mag ich. So, 100 Beton. Hätten wir da einmal schon vor 2 Stunden einen scheiß Container hingebaut, dann hätten wir wahrscheinlich schon ein bissel mehr Beton. Der haben wir gar nicht lang umeinander. Container hingeschissen. So. Scheiß den Beton da rein. Passt. Wieder, oh, da liegt der Alien-Panzer, ich hab's genau gesehen. Brauchen wir nicht, drauf geschissen. Hab keinen Tröter gekriegt für Mitgliedschaft. Lenny! Lenny! Ich hab die Mitgliedschaft gar nicht gesehen. Ist die aufgeploppt? Lenny, Bussi aufs Nussi, merci für die Mitgliedschaft. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Moment, ich scheiß gleich zusammen. Ja, Kruzifix, geh halt ohne dann. Herr Kruzifix, wo bist denn du? Hey, wenn ich anruf, dann hast du ans Telefon zum Gehen. Wie kannst du einen Lenny übersehen? Ja, das möcht ich aber auch hoffen. Schreibst du ihm zwei. Dei Fotzen sollst halten, aufschreiben sollst du. Er sagt Entschuldigung. Ja? Und jetzt schau, dass du lang gewinnst, weil wie viel haben wir heute schon übersehen? Wie viele Mitgliedschaften haben wir heute übersehen? Das werde ich jetzt dann schon nachschauen nach dem Stream. Und dann scheiß ich den, ja, ich hab's mich schon verstanden, ey. Maul nicht! Schreib ihm zwei! Ah, möcht ich hoffen. Lenny, tut mir leid. Schreibt's in den Chat, habe die Ehre, Mister Lenny. Willkommen im besten Squad der Welt. Ja, bevor ich ihn kündig, hau ich ihm noch mal aufs Maul. Da darf ich nämlich noch. Und dann kündigt man. So, Stromausfall. Was wollt ich jetzt tun? Fuck. Irgendwas wollt ich tun. Ja, Beton sammeln. Hammer. Beton hammer gesammelt. Hammer mir noch Biomasse übrig? Nein, nicht wirklich, gell? Nicht wirklich. Kann mittlerweile allerdings auch sein, braucht der Container Strom? Nein, der erhöht nicht den Stromverbrauch, gell? Dann ist irgendwo, dann ist Biomasse ausgegangen. Ja, haben wir keinen Strom mehr, hilft nicht. Aber jetzt schalten wir uns noch was frei. Pass auf. Den da, den da und den da. Dö, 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 dö. Achtung, Sicherheitsabstand einhalten, bitte, danke. Milestone reached. Biofuel will ensure maximum efficiency of biomass burners. To aid in biofuel production, you are now capable of removing foliage that consists primarily of wood. Jetzt können wir nämlich auch Biotreibstoff herstellen. Das ist gut. Additionally, R&D inflated your pocket dimension. Nice. Okay. Mir haben auf alle Fälle jetzt en Haufen Zeig freigeschalt. Jetzt pass ich mal Obacht. Logistik, na, da is net drin. Wo is denn drin? Spezial? Aa net. Logistik? Aa net. Lagercontainer, wo is denn das jetzt drin? Ich hab doch da jetzt Zeig freigeschalt, oder net? Wie? Fester Biotreibstoff. Der wird wahrscheinlich aus Biomasse hergestellt, ja genau. Und ich hab doch aa so en Aussichtsturm freigeschalt, oder net? Hab ich da jetzt net so en Aussichtsturm frei... Ach, na, das war was anderes. Eine Teilmontage, was is denn? Na, das is aa net. Feldforschung is aa net. Basisbau, das war's. Ja, gut, hab ich mich vertan, Entschuldigung. Beobachtungsturm und die Dinger, das werd ich mir privat wahrscheinlich freispielen. Ich hoff, dass ich dazukomm. Und dann nochmal die erste fancy kleine Fabrik irgendwie bauen. Ja, einfach Spielerei. Und dann führ ich's euch vor. Ja, das passt, oder? Dann mach ich aber aa hoffe. So, jetzt bauen wir uns aber noch schnell e Kettensaag, weil ich seh nämlich, was die kann. Kettensaag! Was brauchen wir denn da? Schrauben! Brauchen wir noch mehr Schrauben? Ja, Entschuldigung, müssen wir Schrauben bauen. Schrauben bauen. So, irgendjemand noch mehr. Stolzer Löwe, wie viel kostet das Spiel? Was hat's denn gekostet? Ich weiß net, das is schon ewig her, wo ich's gekauft hab. Ich glaub, en 20er kostet's noch. Glaub ich. Ich weiß net. 20er? 20er? Also, e 20er is ja gar nix. Für das, was das Spiel Stunden frisst, wenn's mal drin bist. Der Aimi, bau die Anlagen auf Fundament, nein, das haben wir schon gehabt. Magdalena! Merci für den Fünfer! Kannst du bitte an Herrn Dienfelder einen schönen Gruß ausrichten? Hey, Herr Dienfelder Sepp von der Magda, en schöner, Nevo! Bussi aufs Nussi von ihrer, von mir aa e wenig. Egal. Hashtag no homo. Er soll mir zurückschreiben! Der schaut eh grad zu. PS, schöner Gruß aus Minge. Magda! Ich sag's ihm. Dienfelder! Wenn die Alte schreibt, dass du zum Zurückschreiben. Ja? Merci. So, 29,99 kostet's übrigens auf Steam. Können eigentlich Steam und Epic-Leit miteinander spielen? Geht das mit der ID? Das kann mir aa mal noch jemand sagen. Warum eigentlich net, oder? Das wird wahrscheinlich hübsch wurscht sein. Keine Ahnung. Eisenstangerl brauchen wir noch. Der Sergeant McGreedy schreibt, ja, kann man miteinander zocken. Passt, hört sich gut an. Ich weiß, ich bin eigentlich aa kein Epic-Fan net, aber damals hat's es auf Steam halt noch net gegeben. Was war da wieder? Fun Fact, du trötest der F. Echt? Ja, aber ich mein, das sind unterschiedliche Tonlagen tröten. Naja. Merci für die Info, Alter. So, jetzt gibt es mehr Sauberes aus Fichtenmoped. Rein ins Moped. Wo ist das Moped? Gib Moped. Moped! Gib Moped! So. Kann das aa was, das Ding? Boah, lecker, Alter, Fichtenmoped! Rennen, Motherfucker! Oh Gott, ich kann's net mehr, ich kann's net hernehmen. Schau dir das an, Alter. Das is voll geil. Das is voll geil, das Ding. Ich brauch, ja, da müssen wir noch schnell Brennstoff herstellen, das hilft uns nix. So. Das heißt erst Biomasse. Naja, da müssen wir erst noch, da müssen wir Bladel ernten. Hilft net, Bladel her! Gib mir Bladel! Da is der ganze Stau, Alter. Da geht's zu mit dem, da, gib das her alles. Eingesammelt, den Schund braucht man sowieso, weil wir irgendwann einmal wieder den Strom abwerfen müssen. So, nice one. Nice one! So, und jetzt machen wir aus die Bladel und aus die Stauern und aus dem Holz machen wir Biomasse. Ja. Tak, tak, tak. Man muss da noch für alle, die noch net dabei waren, man muss da zu einer Werkstatt normalerweise hingehen und das dann machen. Jetzt mal 56 fester Biotreibstoff. Run, Motherfrrr! Motherfrrr! Fichtenmoped goes vroom! Was haben wir da wieder? Martin, noch um, was? Noch um 10 und du bist noch am Streamen. Ja, hilft sowieso net, was soll ich machen? Harmona, merci für den Zwickel, Alter. Harmona wird, Birger, bau die MAM, kannst Aliens verbrennen. MAM, was war das, glaub ich? Das war der lustige Shredder, oder? Ah, der Shredder, mit dem wird man wahrscheinlich mehr Sachen schreddern können, oder? Net bloß Bio-Scheiß. So, jetzt, wir. Texas Chainsaw Massacre! Nö, nö, nö! Also, jetzt pass ich mal auf. Was ist das für ein Fichtenmoped? Das kann ich nicht mehr scheiß Stauern zerhäckseln, oder was? Was kriegen mer da eigentlich alles? 171 Bladel, 17 Holz, Kalkstein. Was im Baum is Kalkstein drin? Wie geht denn das? Kann mer den absagen? Her damit! Ja, jetzt geht das auch einmal ein wenig flotter, dass mer da gleich einmal einen Haufen Bladel und Zeug zusammenkriegt. Da geht was auf der Baustelle! Boah, leck, Alter. Jetzt haben wir auf die kurze Zeit einfach mal 800 Bladel abgeholzt. Da sitz ich in 4 Jahren noch da und produziere Biomasse, Alter. Der Schredder frisst alles und gibt dir Tickets für den sinnlosen Awesome Shop. Okay. Schade, dass der Awesome Shop Awesome Shop halt heißt, wenn er nur sinnlosen Scheiß produziert. Naja, gut. Freunde der Sonne, ich sag euch was. Ausgeräumt. Ich werd mit Sicherheit ein bissel privat weiterspielen. Ich verspreche, nicht zu weit fortzuschreiten, ohne dass ihr dann einen Faden verliert. Und ich hab sowieso irgendwie das Gefühl, dass ich am Samstag dazu einen Stream einschalte und eh nicht privat spiel, weil ich das einfach gern zusammenhängend dann innerhalb von einem Stream hätt. Der Bavaria Squad schreibt, hättest du mal Bock auf DayZ? Tatsächlich mittlerweile noch 5 Jahren das letzte Mal spielen, ja. So, Kinder, es ist mir wie jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß an diesem Mittwochabend, der in der Regel immer ein bissel ruhiger ist. Ja, Montag wird so unser Blödelspiel und Vollgasspiel. Mittwoch wird gemütlich. Schauen wir mal, ob wir das irgendwie so beibehalten können und immer zwei verschiedene Spiele gleichzeitig spielen, solange wie wir Bock drauf haben. Dann tät ich sagen, wenn's euch gefallen hat, Daumen nicht vergessen. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Das mit den Donations müssen wir noch ein bissel in den Griff kriegen. Das ist halt schon wieder so krass eskaliert. Dennoch, vielen lieben Dank. Ich weiß nie, wie ich drauf reagieren soll. Ich weiß nie, wie ich mich fühlen soll, außer dass ich mich sehr geehrt fühle, weil ich hoffe einfach, mit so einer Gaudi tut jetzt das keiner. Diese krassen Eskalationen müssen nicht sein mit nur noch goldene Dinger und so weiter. Das wird vielleicht irgendwann einmal zu krass. Please stop it. Aber natürlich vielen, vielen Dank, Leute. Auch die kleinen Donations natürlich. Was heißt kleine Donations überhaupt nicht? Da haben alle Donations damit gemeint. Vielen lieben Dank an alle neuen Mitglieder. Vielen lieben Dank an alle alten Mitglieder. Das ist quasi sowas wie die Twitch-Subscription auf YouTube. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Press F for Respect für die Mods, die immer da sind, die immer den Chat sauber halten, die sich manchmal wirklich ziemliche Scheiße von manch einem anhören müssen. Und wer kein F nicht presst, schlägt seine Schwester. Und jetzt halt, vielen lieben Dank. Ich kann's nicht oft genug sagen, ich weiß auch nicht. Wenn wir uns am Samstag im Stream nicht sehen, dann gibt's am Sonntag ein Video. Ist schon fertig, ist schon drin, ist alles schon gemacht, fast alles schon gemacht, aber es kommt am Sonntag garantiert um 1. Darum Abo dalassen, Glocke aktivieren. Es kommt ein gutes, altes Preißen, Idioten, Kruzifix, so wie ihr es euch seit über einem Jahr wünscht. Und das längste noch dazu, das ich bis jetzt gemacht hab. Und wahrscheinlich, ich mein immer, dass das Schlechteste ist. Das mein ich immer vorher und dann finden's die Leute trotzdem geil. Aber ich kann auf alle Fälle sagen, es ist im Full Retard Mode gemacht worden. Random Tobi! Nein, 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 den wieder nicht zugehört. Ein Abschluss-Fünfer, guten Abend, merci dir, Alter. Merci, to your heart, ich hab euch lieb. Und jetzt schleicht euch ins Betti. Vielen Dank, merci, Leute. Es hat Spaß gemacht, ich hoffe euch auch. Haut euch ins Bett, eventuell bis Samstag, ansonsten sicher auf Sonntag. Kommt eine Premiere dazu, bin ich eine halbe Stunde, Stunde vorher wieder im Chat drin. Und ansonsten spätestens nächsten Montag um 20 Uhr mit irgendeinem Blödelspiel. Da fällt mir schon irgendwas ein. Haut euch rein bis dahin. Bussi aufs Nussi. Habe.